Mir sind mal über 400 Leute, die streamen und haben mich angefragt, was ist los mit der? Fahr mal, nein, jetzt mal chillen mal, Alter. Jetzt chillen mal, Alter. Ich komm überhaupt nicht klar, Alter. So lange war ich eigentlich auch nicht weg. Eigentlich sollte ich doch ein bissel gewohnt sein, Alter, ist doch dann wenigstens ein bissel sein. Jetzt warte mal. Wie ist denn der Ton? Weiß ich nicht. Ist mir aber ehrlich gesagt auch scheißegal. Wir fangen mal Season 4, fangen wir genauso, wie wir jede Season anfangen. Ja? Nein, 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 Schmidi, du Vollhorst! Auf die Season! Ha! An. Sternchen, Sternchen. Schmidi, du komplett Verrückter. Hab dich schon ein wenig vermisst, aber nicht mit dem goldenen Rahmen. Ich weiß nicht, was ich sagen. Erstes Problem. Ich bin gewohnt, dass Kamera da ist. Kamera ist aber heut da, weil wir heut von vorn filmen müssen, weil ich nicht allein bin. Leute, chillen! Was ist mit euch? Ah, ich bin eigentlich nicht mehr da. Ich kann jetzt schon wieder kein Wort. Schmidi, merci, Alter. Was soll ich sagen? Mein Maika, merci. Herr Donner, die hab ich auch nicht übersehen. Ich zeige aber instinktiv. Einen schönen Urlaub und #Spendenaufruf. Na! Na, sonst werden wir nicht. Na! Jetzt chillt's halt. Alter, ich muss mich dran gewöhnen jetzt für heute mal, dass die Kamera da ist. Habedere Birger. Schön, dass du wieder du bist. HOSD. Ah, es waren wirklich 4 Wochen, Alter. Holy shit, Alter. Ich weiß überhaupt nicht, ich seh's ja da auf dem zweiten Monitor, das hört die nächste Viertelstunde sowieso nicht auf, deswegen sitzen wir jetzt da her und trinken, keine Ahnung, einen Klosterfrau Melissenscheiß aus meinem Heutige! Und der Stickhälbe. Leute, danke schön. Chillt! Ich hab nicht einmal Habedere gesagt. Da ist Kamera, Entschuldigung. Hi! Übrigens, der Birger, keine Ahnung, ist denn irgendjemand da? Alter, ich weiß nicht, was du, Leute, Leute. Chillt, Alter, wer soll denn das noch irgendwas, was ist mit euch? Was ist mit euch? Tommy! Merci! Berger Max! Merci! Mister Fox! Bussi aufs Nussi, gibt's der Frau auch Bussi aufs Nussi? Leute, was ist mit euch? Der Florian, wer denn auch sonst? Der Österreicher Florian, wer denn auch sonst? Leute, please! Schmeißen hast's wieder, haha. Nein, was nicht? Der Birger und Birgerin Hashtag. Ja, das wissen wir noch nicht. Hashtag Fullhomo. Hoppala, also Kuppel ausgedroschen. Hashtag Fullhomo, merci dir. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Leute, chillt's halt. Ich tät gerne mal wieder, ich tät erst mal Hallo sagen. So, ich bin wieder da. So. Season 4. Bitch! Wen hab ich übersehen? Keine Ahnung, Herrn Donner, Herrn Gottlieb, der hat schon 10 Minuten vor dem Stream wieder 1 Euro hergeschmissen. Merci dir. Mein Maika, merci dir. Stolzer Löwe, merci dir. Foxy, merci. Bergler Max, Tommy, Flo. Dann haben wir ein neues Mitglied. Das ist der Herr Bergmann. Ja, scheiße, den Vorstand kann ich nicht anrufen, der geht nämlich nicht ans Telefon, das weiß ich. Der kommt aber in 5 Minuten. In 5 Minuten kommt der Vorstand. Ja, den seht's dann schon. Oberlandler Hannes! Warum wird denn da schon wieder, weißt, ich klang schon wieder. Season 4 geht genauso an, wie Season 3 aufgehört hat. Irgendjemand wird Mitglied und es wird nicht angezeigt. Kannst du schon wieder kotzen? Da bin ich keine 5 Minuten da. Kannst du schon wieder kotzen? Kotzen! Im Strahl! Kann man eigentlich ein Dreieck kotzen im Strahl in der Luft schon, bevor es aufkommt? Sollte man mal ausprobieren. Wolfi, merci für den Zwickel. Grüße von zu Hause. Same. Dito, merci dir. Max, jetzt schön, Leute, Leute, please, please, please. Die Dinge ändern sich einfach nie, gell? Ich kann einfach 4 Wochen gnadenlos einfach weg sein, das ist scheißegal. RTTT, endlich wieder Stream. Nein, was ist denn? What? Eine ins VEICH. XD. Eine ins VEICH. Viech! Opa! Ich weiß nicht, was das. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Max, Alter, merci dir. Ich habe tritt endlich wieder Stream. Denk mir hier, Opa, ich weiß nicht, was das. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht! Dann wird der Hansel gleich Mitglied. Hoffentlich zeigt's den noch. Ich versuch's zum Retriggern, wenn's nicht geht, aber das hat beim Hannes hat's auch schon nicht hingehört. Egal, Hannes, welcome to the squad. Und vielen herzlichen Dank. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Hannes. Ich versuch irgendwie, ich komm überhaupt nicht klar, Alter. Ich komm überhaupt nicht klar, Alter! Chill jetzt einmal, Tobi! Endlich wieder Qualitätsunterhaltung. Ja, ob das Qualitätsunterhaltung ist, das. Was ist denn los mit dir? Das müsst ihr entscheiden. Nein, er wird auch nicht angezeigt. Mein Gott, das geht mir so auf den Sack. Es geht mir so hart auf den Sack. Hansel! Ich probier mal den Vorstand anzurufen. Pass auf. Vorstand! Düt, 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 düt. Vorstand, der Vorstand hat heut noch weniger frei als sonst. Ich bin ein Rasensprenger. Erklär ich euch in 5 Minuten. Falls das da jemals aufhört! Leon, merci! Schöne Griaß aus Dubai. Endlich bist wieder du. Aus Dubai. Ich bin ein Rasensprenger. Aus Dubai. Hat da widder ebber im Lotto gwunne? Bierman, merci dir. Leon, merci. Tobi, merci. Opa, merci. Mister X Violent, Mister Violent, Mister Hansel und der Hannes. Welcome to the squad und vielen herzlichen Dank auch mal an die bestehenden Mitglieder, wo so gut wie niemand gange is. Sagen wir's so. Es sin immer noch fast genauso viele Mitglieder wie vor 4 Wochen. Ihr seid mir zu krass, Alter. Seid mir zu krass, Alter. Bierman, merci dir. Ewald vom Spreewald. Endlich is wieder so weit, Birger is wieder, ja, jetzt chillt's halt einmal. Jetzt chillt's halt einmal. Andi! Der Ritchie kommt auch noch. Metal! Treffen wir uns am Malchauerberg und mettelt mir den Zaun weg, Alter. Metal, du Zipfel! Was? Auf eine gute Season. Ich hoffe, dass die Season, wenn nur ansatzweise, wenn nur halber so gut wird wie die letzte, dann bin ich zufrieden über ihr. Leute, jetzt chillt's halt. Was is denn los mit euch? Andi. Du, is der BUA jo wieder. Der BUA hat das Lesen verlernt. Was ist mit dir? Was? Hashtag Schattepantekomanie. Ja, dann halt mal, ich weiß nicht, was ich sage. Andi, chillt's halt. Keine Ahnung, das geht noch 5 Minuten so weiter. Leute, kann man uns jetzt bitte drauf ein? Chillt's halt jetzt. Mrs. Fink, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Zirngebi. Anwesend, habe die Ehre, der Zipfelklatscher schreiben, dass du wieder da bist. Bussi aufs Nussi. Ich freu mich auch selber, dass ich wieder da bin. Langsam is langweilig. Ein bissel abgegangen is mir jetzt dann am Schluss auch schon, gell? Mister Daniel, glaub ich. Merci wieder. Ich weiß nicht mehr. Hallo, der Fussel auf deiner Schulter stört mich. Ha, da is keiner. Da war vorher mal einer. Ich hab ihn weggeputzt, bevor ich eingeschaltet hab. Ich sag, das ist Andi. Nein, das war nicht der Andi. Ich kenn mich nicht mehr aus! Doch, das war der Dani. Gott, was ist, Alter? Wie hab ich nur 5 Minuten? Wie hab ich nur 5 Sekunden glauben können? Halt die Gosch und nimm die Kohlen. Warum? Ich hab nicht einmal was da! Ich war 4 Wochen im Urlaub! Nix hab ich da! Kein Mensch hat das verdient, was ihr da jetzt! Kein Mensch! Nein! Null, nada! Domi, nochmal merci! Das hört einfach nicht auf! Ich darf so gern was erzählen, Alter. Ich darf so gern einmal irgendwann den Gast hereinbitten. Aber es geht halt einfach nicht. Ich lass jetzt dann einfach einen Gast drauf reagieren. So, sagen wir, so. Alter, ich check aber, ich hab jetzt lauter geschubst, Alter. Ich seh, ich weiß nicht mehr, wann ich Merci sagen soll. Gomba, merci für den 20er. 20er ist zwei. Alles über 10 Euro ist zwei und ihr wisst es! Domi! Was? Schöne Griaß an Flockmon und an die rotkopfige Rakete. Auf an geiler Stream. Hashtag Geldschmeiß. Na, nix schmeißen, Alter! Hardcore, merci dir, Bussi aufs Nussi. Uzi, merci dir. Special Guest, hast du einen Bauleiter auftrieben für den Carport? Ja, Bauleiter. Das ist ein guter Bauleiter. Mit der, oh, jetzt hab ich mich schon fast verronnen. Lisa, merci für deine Mitgliedschaft. Leute, Leute, bitte, können wir jetzt, Alter, das geht noch Viertelstunde so dahin. Leute, es tut mir leid, Leute, hört's halt bitte schön jetzt auf. Maxi, merci für deine Mitgliedschaft. Domi, merci für den Fünfer. Elisabeth, Paulina, merci dir. Liesel, welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Lisa. Kruzifix, Alter. Valobanz, merci für den Zwickel. Opa, nochmal merci für den Fünfer. Du nicht so, du stehst doch drauf. 50-50, ich lass mir schon was eiche, aber so wie das eskaliert, ist halt nicht mehr feierlich. Opa! Aimi! Das erinnert mich an mein neues Lied. Mike! Was tust denn du? Du besoffener Uhu! Wieso ist denn das nicht angezeigt worden? Birger, schä, dass wieder du bist. Schöne Griaß an Sabi und Marco aus Passau. Sabi, Marco, Passau. An Zobel und Zobi auch noch. Urlaub, Birger, Hashtag. Wie war mein Urlaub? Das darf ich gerne erzählen, aber ich kann leider nichts erzählen, weil die Leute, weiß ich nicht, offensichtlich in den letzten 4 Wochen 38 Mal im Lotto gewonnen haben. Ich versteh die Frage nicht. Mike, merci. Bussi aufs Nussi. Es tut mir so leid, dass das nicht angezeigt worden ist. Ich weiß nicht, was, es ist schon alles broke. Ihr macht alles kaputt. Ich weiß. Es ist halt mehr wie auf. Merci für den Zwickel. Endlich wieder! Ich freu mich auch. Es kommt noch so viel, Alter. Leute, ich weiß halt auch nicht. Was ist denn los mit dir? Ich mach jetzt einfach nur noch Tröten, ist das in Ordnung? Hol mir die Babytröte raus. Wer war das wieder? Wieder ein Mitglied, das nicht angezeigt worden ist, mei, regt mich das auf. Ich glaub, es war der Aimi. War das der Aimi? Ich weiß es nicht. Ich bin mir nicht sicher. Ich kenn mich nicht mehr aus. Die Listen von den Donations ist so lang, da findet kein Mensch mehr irgendjemanden. Und ich bin bei 5 Minuten. Kruzifix, Alter! Klausi! Was der? Alter, in den 4 Wochen ist Babytröte festgerost, Alter. Wieder am Start. Hashtag ich folge dem. Es gibt keine Babytröte mehr! Klausi, endlich! Merci dir! Ey, was? Ich folge dem. Na! Es hört einfach net auf. Also, falls mi mei Gast hört, des kann noch 5 Minuten dauern. Ich weiß net, was die Leit do dun. Des sin lauter Gschubste. Des sin lauter Gschubste. Tu di net an, wenn ich schrei dann und tröte ganz laut. Endlich bist wieder du. Ich weiß net, was ich sagen soll, Leit. Danke, Hannes, merci dir. Opa, merci. Liesel, merci. Domi, merci. Maxi, welcome to the squad. Hansel, merci für dein Zehner. Pferderkel, merci dir. Lorenz, merci dir. Weil mir hammer jetzt do unten Leit, wo, Leit, des wär, ich weiß, ich sitz einfach nur do und ich schau noch net einmal in die Kamera, Alter. Seist du, Birger. Was ist denn los mit dir? Amy, welcome to the squad. It won't stop, Alter. Liebster Gast, vielleicht nimmst du doch 10 Minuten noch mal Zeit. Ich weiß net, was des wird. Hörst du mi? Ob mi der Gast hört, hab ich gefragt. Keine Ahnung, ich hör nix. Leit. Leit, ich weiß net, was mer, Du stehst doch drauf, XD. Ich soll ein wenig, pass auf, ich hab vom Bernie was gelesen. Liesel, merci dir. Vom Bernie hab ich was gelesen. Birger, sehr wichtig. Spiel ein wenig mit der Babytröte, dass es warm wird, das soll helfen. Ist das wahr? Auf Wiedersehen, Mister Headphone User. Auf 9gag darf man jetzt nur noch Deutsch schreiben. Ich will ein Kind von dich, du Zockerhengst. Ich will ein Kind von dich, du Zockerhengst. Maxi, welcome to the squad! So, geht jetzt so die Babytröte aus. Ich kann's auch ein wenig anhauchen. Ich kann's mir aber auch ein wenig durch den Reidel ziehen. Vielleicht wird's dann auch warm. Wart einmal. Nein, das ist fragwürdig. Tu mal. Ah, ich krieg's net runner. Wir haben keine Babytröte mehr. Press F for respect für die Babytröte. Ah, Kruzifix. Leit, ich kann's nimmer lesen. Ich weiß net, wer wann wo dran ist. Ich glaub, es war der Pferderkel. Ich weiß net, für die gute Unterhaltung. Ja. Und der Maxi Schober stinkt. Der Maxi Schober stinkt, das hab ich gehört. Das hab ich gehört. Ich krieg die Babytröte net runner! Muss ich mir neie kaufen, das hilft net. Brauchen wir neie Babytröte, Alter. Hansel! Hört's halt, ich weiß net, was ich sagen soll, Alter. Hört's halt jetzt auf, ist das in Ordnung? Können wir das, ich weiß es auch net. Ich mein, ich ernst, das geht noch 5 Minuten so weiter, ich sag ja das da. Ich weiß nicht, was das soll, Alter. WD-40 hilft. WD-40 hätt ich sogar da. Aber dann hab ich die ganze Zeit WD-40 im Maul, wenn ich die Babytröte tröte. Servus, bestes Game ever und schön, dass du da bist. Herr Meier! Ich freu mich auch, schön, dass ihr noch da seid. Wir haben übrigens 1400 Leute. Alles klar, Freunde der Sonne. Leute, jetzt, Kim, kann man wenigstens jetzt, das hört so lang nicht auf, oder? Ich muss jetzt dann Donations ausmachen, sonst, jetzt ist Viertel nach, Alter. Wir haben jetzt eine Viertelstunde lang zugeschaut, wie nur irgendjemand Geld vom Fenster einerwirft. Irgendjemand, also ganz viele Leute werfen's aus dem Fenster und alles fliegt bei mir zum Fenster einer, ich versteh die Frage nicht. Fang zum Spielen an, mein Halbi wird warm. Ja, ich tät gern, dann hört ihr auf mit Geld zum Schmeißen. Jungs, in Alba ist ein Wahnsinn. Jekyll, merci dir. Schei DASSD wieder, du BIST, du Schnäpfelsocken. Was? Schnäpfelsocken? Was in aller Welt sind Schnäpfelsocken? Ich weiß nicht, Alter. Zote, vergelt's Gott, hab drück, dann geht's weiter. Hashtag geldgeiler Wichser. Ah, Hashtag geldgeiler Wichser. Wie sehr mir der Hashtag. Was ist mit euch? Bitte, hört's wenigstens mit den Überbeträge auf, Alter. Das ist einfach, das ist halt EHD weiter. Lang hammer gewart. Sogenannte bloß nix. Sogenannte bloß nix. FUI Spaß und Grias aus Anzenkircha. Gut, dann halt mi Maul. Mister Black Shadow, ich weiß nicht, warum die Alte das nimmer vorliest, ganz. Jetzt mal was mit dem Radl nach Landau. Was? Muss jetzt echt mal mit dem Radl nach Landau fahren? Kannst du machen, Alter! Mister Black Shadow, ich weiß nicht, was ich sagen soll zu sowas. Ich weiß ja zum Rest nicht, was ich sagen soll. Kann man jetzt halt, es reibt sich mit der Lotion ein. Hab ich da irgendwo Lotion? Mein Cremerl zum Schleudern ist leider ausgegangen. Das kann ich da auch nicht. Aber es hört einfach nicht auf, gell? Ihr habt's mir zu krass, Leute. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Birger, willkommen zurück. Die große Spende gibt's. Leute, danke schön. Seriously, danke schön. Wie bin ich nur 4 Sekunden wirklich in der letzten Woche auf alle Fälle draufgekommen, dass auf einmal keiner mehr da ist, und warum hab ich gemeint, dass es nicht so weitergeht wie vorher? Ich versteh's nicht. Aber das, was da gerade passiert, ist absoluter, ihr seid lauter Geschubste, Leute. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön, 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 Dankeschön. Nimmer Mayo, schreibt der Minger. Ich krieg die Babytröte nimmer raus! Fuck! Babytröte, rest in peace. Nein, dann ist ja die große. So, Leit, ich weiß net, was ich sagen soll, Alter. Sebi Rock, merci dir. Hey, Birger, alles fit bei dir? Keine Ahnung, Leit. Bitte, bitte, bitte. Kann man mir, wer war denn, ich kenn mich nimmer aus. Der Antetokounmpo, was zockst leicht am Mittwoch? Am Mittwoch spielen wir Cooking Simulator VR. So realistisch. Fuck this shit, I'm out. Mike! Du warst doch. Was tust du? Du besoffener Huhu! Das war. Hä? Erstens, warum han das Diamonds? Zweitens, warum? Ich kenn mich überhaupt net aus, Alter. Ich kenn mich nimmer aus. Mike, ich weiß net, was ich sagen soll. Hörst jetzt bitte schön auf. Heb dir das halt für die nächsten. Wir haben, die nächste Pause ist an Weihnachten, Alter. Heb dir das halt. Was soll das? Mike, Bussi aufs Nussi. Bussi aufs Nussi an alle anderen auch. Ich sitz einfach, das ist eigentlich schon krass, krass lächerlich, gell? Ich sitz einfach nur seit 16 Minuten da, versuch die Böbi-Tröte aus der Tröte außer zum Greinen und schrei umeinander wie ein Idiot. Ich war 4 Wochen net da, Leit. Das hab ich net verdient. Please. Can you please stop now? Ich weiß gar net, wo ich überhaupt. Was ist denn los mit dir? Christian, Sentinel, Mitglieder, Dankeschön, welcome to the squad. Das wird wieder net angezeigt. Frag mich bitte net, warum. Ich hab keine Ahnung. Dann kommt der Herr Bürger, merci dir, Christoph, merci dir für deine Mitgliedschaft. Leit, bitte! Bitte! Kann man jetzt mal, ich hol jetzt mal einen Gast zumindest dabei, ich meine, damit das net auch noch mehr Viertelstunde dauert. Sentinel, welcome to the squad, Alter. Das hört einfach net auf. Die soll, weißt, so, jetzt pass auf. Jetzt halt's mal eure Goschen kurz. Jetzt holen wir mal einen Gast rein, damit ich mir das dann net allein anschaue, aber das glaubt mir wieder kein Mensch net. So, jetzt pass mal auf, da muss ich kurz schreien. Und zwar, hallo Gast! Bitte begrüßen Sie, da muss ich reinschauen. Entschuldigung, ich bin so krass gewohnt, dass dort Kamera ist, dabei ist halt da. Bitte begrüßen Sie mit mir unseren heutigen Gast, der mit mir A Way Out spielt. Falls das da jemals aufhört! Falls das da jemals aufhört! Ich weiß es noch nicht, aber wir werden sehen. Da müssen wir halt, stell dich gleich mal drauf ein, dass wir heute mal mindestens eine halbe Stunde überziehen. Habe die Ehre. So, Leit. Dankeschön. Leit. Dankeschön. Ich weiß net, was ich sagen soll. Ich tät so gern. Hallo, kannst du mal jetzt kommen? Du wirst ja aber einfach nur noch 10 Minuten daher sitzen müssen und die wundern müssen, was da grad passiert. Aber komm mal. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte begrüßen Sie mit mir unseren heutigen Special Guest. Lang gewünscht, war erst einmal zu sehen und den kennen nur die wenigsten. Oder haben die wenigsten gesehen. Leit, Dankeschön. Oh, da kommt der Topf schon. Ich liebe dich, Birger. Oh, der Dominik schreibt: „Ich liebe dich, Birger.“ Du musst einerrutschen. Warte, ich zieh dich um. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich präsentiere das Birgerin. Freudentränen, hat's geschmeckt? Smiley mit Freudentränen. Sag mir Hallo. Hi. Du sollst Hallo sagen, net Hi. Hallo. Hallo sagt man bei uns auch net. Was sagt man bei uns? Habe die Ehre. Servus, grüß euch. Setz mal das Headset auf, dann, ich verstehe nämlich kein Wort, was du sagst. Alles, was ich höre, ist trrrr. Die haben alle am Eskalieren. Jetzt musst du, das ist übrigens auch der Vollbier-Squad-Vorstand. Ja? Ich schau grad so ein bissel. I druck da a wieder moi an 5 a, weil's schee is, die ASSD wieder. Seit einer Viertelstunde hör ich das. Ich weiß nicht, was, ich weiß nicht. Sagst du mal was dazu? Was sagt nur der Vollbier-Squad-Vorstand dazu? Saugeil. Weiter so. Ja, sie ist da etwas rabiater als ich. Sie sagt natürlich: „Rein mit der Kohle. Rein mit der Kohle.“ Sie findet es natürlich toll. Ich sag, hört's halt jetzt bitte schön endlich auf. Es hört also ein bisschen, schön, damit du ein bisschen auskennst, das ist der Frozen Fabs ist jetzt Mitglied. Was sagt der Vorstand dazu? Ja, saugeil. Saugeil. Das ist nice. So, ja, also wer sich jetzt irgendwie fragt, so, what the fuck is this? Das ist Birgerin, von der ich schon ein, zwei Mal was erzählt habe. Sie sehen die übrigens nicht winken, weil da der Chat drüber ist. Es hört einfach nicht auf, Alter. Kannst du mal die Donations kommentieren? Kannst du das mal regeln? Kannst du das mal? Damit einmal irgendjemand merkt, dass das kein Mensch mehr lesen kann. Es hört ja nicht auf, schau dir mal das an. Smiley, Hashtag Birkerliebe, schlagendes Herz. Kann man mir irgendwann einmal. Also ich bin anders als der Ruiner. Meine Freundin, die hab ich nicht erfunden. ASSD wieder du bist. Leg los, geh, frei mi wieder auf dei Hoster Birkerin. Weißt, du musst einmal, damit du verstehst, was da gerade passiert. Da sitzen 1600 Leute im Stream. Das is schon mal, das is ziemlich krass, ja. Das find ich nach wie vor immer noch krass. Aber was krass is, ich tu einfach nix, ja, so irgendeinen Scheiß rein und die schmeißen mit Geld. Is doch cool. Ja, ja, generell is das schon ganz nett, ja, das is richtig, aber es muss ja irgendwann, ich weiß nicht, was das soll. Okay, der Domi, schon zum vierten oder fünften Mal. Sag just mercy, Domi. Just mercy, Domi. So, weißt du, schalten wir jetzt Donations einfach aus, das hört einfach nicht auf. So, was sagt der Vorstand, sollen wir's ausschalten oder lassen? Nein. Los. Ja, habt's en Dreck. Kreuzbot! Merci dir. Wo haben wir eigentlich? Ich weiß, es dauert noch 10 Minuten. Wo is denn der Kreuzbot? Merci dir. Jetzt kommt dann der Rekruten und dauert's noch 6 Minuten, bis es klar is. Was tun wir dabei? Magst schmusen? Mir war's wurscht. Bürger, mi haben's a geschubst. Schee, dass d wieder vom Urlaub do bist. Raucht man dabei? Lächelndes Gesicht. Und dann kommt der Tommy und übertreibt maßlos. Was sagst jetzt du dazu? Krasser Tommy. Merci. Tommy, ich weiß nicht, was das soll, aber mit die Hunderter bitte. Bitte lasst's wenigstens, bitte lasst's halt wenigstens die 50er und Hunderter. Bitte. Bitte. Können wir uns da drauf einigen? Das kann auch der Vorbier-Squad Vollstand. Kann er einmal sagen, don't do this. Na. Ja, sie ist einfach rabiat halt. Was tun wir jetzt da damit? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Das geht auch nicht mehr weg, schau hin. Und wenn wir's einfach wegignorieren und einfach spielen, keine Ahnung, ich weiß nicht, was wir da sollen. Ich bin ein Rasensprenger. Ich weiß nicht, Tommy, merci, seriously, ein Hunderter is einfach zu krass, Alter, du weißt es. So, jetzt passen wir auf. Jetzt machen wir mal die Sounds von die Donations aus. Leider, jeder, der jetzt da noch umeinander donated hat wie ein geistig Behinderter, es tut mir unfassbar leid, wenn jetzt da kein Ton mehr kommt. Ich lese jetzt so schnell wie ich kann von unten nach oben alle vor und sag merci, dann fangen wir zum Spielen an. Jetzt ist 20 nach 8, ich sitz bloß da und lass mir mit Geld zuscheißen. Das geht so nicht. Sie sagt es anders, glaub ich. Lacht's blöd. Mit deinem Shit, Mann. Ja, sieht man eigentlich deinen lustigen Punkt auf der Nase? Schaut mal alle ihren lustigen Punkt. Ich hab da einen lustigen Punkt, den sieht auch wie keiner. Steff, merci für deine Mitgliedschaft. Fu, merci für deine Mitgliedschaft. Aimi, merci für deinen Zehner. Jan, merci für deinen Zwickel. Black Shadow, merci für deinen Euro. Sebi Rocks, merci für deinen Fünfer. Mike, merci für deinen Fünfer. Steffi B, merci für deinen Fünfer. Christian, merci für deinen 20er. Jan, merci für deinen Fünfer. Schuhgrimsleyer, merci für deinen Fünfer. Fox, merci für deinen Euro. Hashtag geldgeile Mieze. Guter Mann, Mister Fox, genau darum bist du und deine Frau Mod. Nicht nur du bist Mod, aber deine Frau auch irgendwo, is wurscht. Mister Jekyll, merci für den Fünfer, Denschel, merci für die Mitgliedschaft, Opa, merci für den 50er. Alter, Opa, was, weiß ich nicht, ist bei dir der Reichtum ausgebrochen, das ist schon der zweite 50er. Ich weiß, eigentlich ist es Soll für heute erfüllt, man kann meinen ausschalten und einfach weiter rauchen. Schon? Okay, tschüss dann. Die Chefin hat angeschafft. Tim, merci für dein Zwickel, Leon, merci für dein Fünfer, Stoffel, merci für deine 45. Russe des Vertrauens, merci für dein Euro, Handkerchief, merci für dein Zwickel, Mike, merci für dein Zwickel und deine, also das zweite Mal 50 Euro war falsche Anzeige, keine Ahnung. Egal, trotzdem zweimal merci. Wurzelsepp, merci für dein Fünfer. Daniel, merci für dein Fünfer. Carsten, merci für deine Mitgliedschaft. Andi, merci für dein Fünfer. Und haben wir jetzt halt endlich durch? Ich glaube ja. Kann man jetzt, wir spielen jetzt einfach. Komm, du hast Bock. Ich muss jetzt das Mikrofon da mal her. Hört's ihr sie? Also ich bin laut genug, das weiß ich. Das weiß ich. Aber sag du mir was. Ja. Hört's ihr sie? Nein. Press F für die lauteste Stimme der ganzen Welt. So, wir fangen jetzt zum Spielen an, weil das ja wohl lächerlich ist da. Was tun wir, was zur Hölle? Leute, aufhören jetzt. Ruhe ist jetzt. So, ich starte das Spiel. Du musst ein bisschen da um mich rücken. Sie hören mich sehr leise, glaube ich. Was? Schreiben Sie, ein bisschen leise. Ja, weil sie so, ja, ja, grüß Gott, ich bin halt auch dabei und dann geh ich 4 Meter vom Mikrofon weg. Das ist nur, weil ich keine Halbe trinken hab dürfen. Da bin ich dann nämlich lauter. Das passt ihm dann auch nicht. Weil du da nicht besoffen herhocken kannst. Das kann du. Aber lustig. Das kannst du nicht bringen. Wo muss ich jetzt hin? Wo muss ich jetzt hin? Weiß ich auch nicht so genau. Jetzt warte mal. So, wir spielen heute A Way Out. Weißt du, was A Way Out ist? Nein. Nein, natürlich nicht. Oh, wieso haben wir da so einen komischen Binken drin? Ja, nix. Bei meinem Headset, falls du Was, du hörst nix? Ja, weil du nicht angesteckt bist! Du Obernudel! Muss ich dich anstecken? Lacht's blöd. Ja, was weiß ich? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Hörst du jetzt was? Ja. Hörst du mich? Ja. Laut. Ja, voll. Deutlich. Laut. Sauber zu laut. Sauber zu laut, das ist klar. Kann nie laut genug sein. Also! Opa, nochmal merci. So. Mir spielen heit A Way Out. Sie weiß absolut net, was A Way Out is. Sie spielt a generell net recht oft, aber eigentlich so gut wie nie. Einmal im Jahr kriegst so en Super Nintendo Flashback und dann musst alle Super Nintendo gleichzeitig einmal in der Nacht durchspielen und dann gibt's wieder Ruhe ein Jahr lang. So, A Way Out is ein Koop-Spiel, heißt, man kann das nur im Splitscreen, was so viel bedeutet, das seht ihr jetzt dann gleich, da wird dann der Monitor durch zwei geteilt, einer spielt auf der linken Seite, einer auf der rechten Seite, so wie wir das früher vielleicht von einem Nintendo 64 gewohnt waren, so. Und mir sind zwei Typen, die aus dem Gefängnis ausbrechen müssen. Und leider Gottes ist das Spiel auf Englisch. Sowohl in Ton als auch Text. Ich versuch, wenn ich mich halbwegs irgendwie konzentrieren kann, dass ich das irgendwie übersetz. Ich hoff, du kriegst überhaupt mit, was passiert. Nein. Und dann schauen wir einfach, was passiert. Also, ich muss mit der Tastatur spielen, das kann ich, ich bin Pro-Gamer. Bist du Pro-Gamer? Ja, voll. Du bist ja voll. Du bist einfach all in, all in. Aber wenn, dann musst du einfach ganz laut schreien: „Carry me, Senpai“, dann passt das. Okay. Was das bedeutet, erklär ich dir dann, wenn du etwas älter bist. Okay. So, Play Local. Und dann fangen wir an. Das sind unsere zwei Charaktere. Und Player One ist der Birkster. Jetzt musst du auf A drücken. Also die besten Pro-Gamer sind, sieht man eigentlich da irgendwas? Ja, also pass auf. Also, wenn man erst mal schauen muss, wo A ist. Das ist ein gutes Zeichen. Das beste Zeichen ist, wenn du drückst mal auf A. Gut, fangen wir an. So, jetzt können wir uns da unsere Charaktere aussuchen. Und ich tät vorschlagen, ich geh auf die rechte Seite, weil ich von rechts auf den Monitor schau und du gehst auf die linke Seite. Ja, das macht Sinn. Das macht durchaus Sinn, ja, aber für die Leute ist das Spiel verkehrt. Aber das muss uns jetzt einfach wurscht sein. Sagst du jetzt? Ja. Ja. Sie sagt nicht viel, also ja, nein. Bist du ein wenig aufgeregt? Das schauen übrigens Total. 16 Leute zu. Ich bin auch voll on fire. Du bist voll on fire. Ja, ich bin schon total krampfig. Hast du überhaupt deine Tätowierung schon hergezeigt? Nein. Die Frau hat sich tätowieren lassen. Gegen meinen Willen. Aber es ist egal. Eine Kamera. Da ist Kamera. Ich meine, da ist Kamera, die ist da. Bitte, das schaut doch nur scheiße aus. Ja, jeder Hashtag zauberhaft. So. Also, ich geh auf die rechte Seite, du gehst auf die linke Seite, du musst nach links drücken. Links ist da. Ja. Okay, du bist der Vincent und ich bin der Leo. Können wir uns das merken? Du bist 43. Das ist nicht so weit weg. Au! Ich bin der Leo, ich bin 36. Ist auch nicht so weit weg. Okay. Ja. So, Crime. Da steht sogar dort, da ist so eine kleine Lebensgeschichte dort. Du bist übrigens zu 14 Jahren Haft verurteilt. Und ich bin zu 8 Jahren Haft verurteilt und hab aber 6 Monate schon abgesessen. Leute, bitte chillt's jetzt mit die Donation. Es hört einfach nicht auf, gell? Wir ignorieren es einfach gnadenlos weg und es hört einfach trotzdem nicht auf. Es hört einfach nicht auf. Mila, Mausi, Hansel, Bartlaber, Herbert, merci. Chillt's jetzt. Tom Black, Andy und so weiter, Carsten und was weiß ich, was alles. Was ist eigentlich mit Greenscreen? Warum sagt denn da halt keiner was? Normalerweise schreien sie da über noch 2 Sekunden. Personality: rational, disciplined und reserved. Rational, diszipliniert und, was heißt reserved? Weiß ich nicht. Reserviert. Ja, ja, du bist sehr reserviert. Ja. Wie würdest du deinen Charakter einschätzen? Ja, ich bin sehr reserviert, Alter. Sehr reserviert. Ich bin sehr reserviert, Alter. So, du, was hast du eigentlich begangen? Fraud, was ist denn der Fraud? Was ist denn der Embezzlement? Oh, du hast jemanden umgebracht, du bist ein Mörder. Okay. Voll der Krasse. Muss ich mein Maul halten. Was hab ich da? Armed Robbery, das ist bewaffneter Raubüberfall. Assault, Sturmangriff. Keine Ahnung. Und ein Grand Theft, also quasi ein Riesendiebstahl. Keine Ahnung. Ich bin confident, a short temper und a joker. Also ich bin lustig, aber ich bin sehr schnell sehr grantig. Das passt, das passt. Das kann man so lassen. Jetzt tät ich einfach mal sagen, fangen wir an. Ich drück auf E um Ready. Du drückst auf A. Du drückst auf A. Hast vorher schon geschaut, wo A ist, gell? Ja. Sag, das ist. Oh, da schreibt jemand schon, für das haben wir da einen Chat. Der Wait Own What schreibt, Embezzlement ist gleich Veruntreuung. Das ist, also Veruntreuung weiß ich natürlich schon, aber Embezzlement habe ich wirklich noch nie in meinem Leben gehört. Betrug und Unterschlagung sind Fraud und Embezzlement. So. Get off the bus! Okay. Stopp, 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 stopp. Wir haben einen totalen Kack gemacht. Warum? Ja, weil ich hab natürlich vorher mal Spiel ausprobiert, ob's schon geht. Und jetzt fangen wir da mitten da an. Wir müssen mir das ja anschauen. Die unterhalten sich ja kurz. Na, Gott sei Dank. Entschuldigung, mein Fehler. Als wär man jemals in einem Stream vorbereitet gewesen. Aber das Dumme war, ich hab mich vorbereitet. Schlecht, schlecht. Musst noch mehr auf A drücken. New Game. Start Game. So, dann gehst du wieder nach links, wenn's irgendwann einmal so weit ist. Wenn's dir jetzt laut ist, musst du sagen. Hey, Vincent, what's your plan after this? Oh, zuhören, zuhören, zuhören. I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, not mine. I might not be smart in your book, but I do get shit done. Can't argue with that. Also das beste Gespräch auf der ganzen Welt war's jetzt aa net, muss ich sagen. Du tust nach links und drückst auf A und dann sind wir ready und dann geht's los. Starting in 5, 4, 3. Mir haben ein bissel dumm positioniert, mir haben genau über die Untertitel, aber ist egal. Ich weiß schon. Du müsst jetzt zuhören. Leute, ihr müsst damit zuhören, weniger lesen, mehr zuhören. Soll ich uns verschieben? Ich weiß es aa net. Soll ich uns verschieben? Was sagt ihr? Verschieben, ja oder nein? Ab in den Chat. Facecam oben Mitte. Soll ich das machen, Alter? Schreiben alle ja. Gut, verschieben wir uns halt. Schieben wir uns da her. Ist das akzeptabel? Das ist akzeptabel. Das ist besser. Sagt es, es ist besser. Sie sitzt einfach nur die ganze Zeit da und lacht. Du kannst auch mal was sagen. Was soll ich da sagen? Ja, was soll ich noch sagen? Ich red eh so leise, das versteht ja mich eh keiner. Das ist the sound of my life. Was soll ich da noch sagen? Da sollst du hinschauen. Ja. Close the gates. Schaut mir ein bissel so, als tät mir da in die 60er oder 70er spielen, weil die Busse haben, fahrt man heut noch so in Amerika in ein Gefängnis rein. Ich weiß nicht, was sagst du dazu? Ich war da noch nie, ich weiß nicht. Ich tät's lustig finden, wenn der Bus gelb wär. Also Schulbus. Das bist du. Du bist der Vincent. Hast jemanden umgebracht. So schau ich aus. Sepp, merci dir. Zauberhaft. Hischau, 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 das wird alles wichtig, wie das Gefängnis ausschaut. Das wird wichtig, garantiert. Niemals. Das soll, du bist vielleicht nicht so Gaudi da, gell? Ja. Ich weiß ja jetzt schon nicht, wo ich bin. Im Bus immer noch. Du bist jetzt im Bus, ja. Nein, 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 jetzt pass auf, das bin ich. Das ist der Vincent, glaub ich, das bin ich. Und jetzt muss ich irgendwo hingehen, glaub ich, und du bist im Bus und du, ah, schie, schie. Ich bin im Bus. Also, du bist ganz wichtig, du bist links. Du gehst jetzt mal aus dem Bus raus, ja? Du regelst den Shit und ich regel den Shit da links. Ich bin der Jock, was ist der Jock? Keep it up, boys. We don't have all day. Keep it up, boys, sagt er. Okay. Springen kann ich auch nicht. Du sollst da jetzt kein Hauen und auch nicht springen. Da, die hauen sie! Move your asses. Leck, da gibt's für die fette Schlägerei schon. Ja, der Nasen. Oh, die Kacke richtig am Dampfen. Was, du bist, ja, du bist voll gechillt, bei mir ist voll die Schlägerei. Birgerin, Bus bauen. Warum sehen die da so wenig, wo ich hingehe? Weil jetzt grad mein Charakter wichtiger ist als deiner. Anscheinend. Keine Ahnung. Wie immer. Oh, da ist, also, wichtig ist. Oh my God, man, this place is bad. It's really, really bad. I don't know. I can't survive in here. I don't belong in here, man. Oh, jetzt kannst du sagen, er gehört da nicht rein und es ist voll der schlimme Platz, hat er gesagt. Und dann sagst du, es wird alles gut, ich glaub, nach links oder nach rechts musst du drücken. Und dann auf X. Hey, I'm sure you'll be fine. A drücken. X ist links. A ist unten. We're fucked in here. Just try to calm down, okay? Worrying about it won't make it easier. I know. I just can't help it. Wie sollst du da fliegen, Alter? Du, jetzt mal die Fliegen weg. Cam Mitte gespiegelt, war perfekt. Das ist richtig, das tun wir jetzt auch nochmal. Pass auf. So, siehst du das? Verrückt. Schau dir das an, Alter. Besser wird's nimmer. Besser wird's nimmer. So, jetzt schmeiß ich mich hin. Shit, dude. Get in there. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack. Prison life, man. Prison life. I guess you're right, but people fight in here every damn day. It's way too crazy in this. Das ist ja mir alles wurscht, was der zum Verzapfen hat. Auf alle Fälle geht's in dem Gefängnis zu wie im Affenstall, hab ich das Gefühl. That's all I need. Ich hab eine Kaffeemaschine gekauft grad. Wie, du hast eine Kaffeemaschine gekauft? Ich hab irgendwas unterschrieben. Das wollt ich grad die Frage stellen. Was hast du jetzt einfach wieder blind unterschrieben? Hast wahrscheinlich wieder Amazon gekauft. Untertitel geht auf Deutsch, Mister Böhm, leider nein. Ich hab bloß Englisch oder Russisch. Just MMOGA things. So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich unterhalt mich mal mit dem Polizeibeamten. Weißt du, was ein bissel schwierig ist? Wenn du mit jemandem schmatzt und ich mit jemandem schmatz gleich. Oh, du musst dich noch gleich ausziehen! Wo denn? Außer mit dem Gockerl! Heit gibt's Nockerl. Was? Arms up, stand still. Arm auffi, starr halten. Ich weiß nicht, was ich da sag. You're clear. Da is doch a gelb, siehst du den gelben Pfeil? Da, ja, da musst du hin. Ja, aber. Ja, aber der is überall, sag. Ja, links. Der schubst mich da. Der schubst mich alle nicht! Pass auf, jetzt schubst mich der andere nämlich. Ja, da musst du links. Ja, du musst, ja, aber der Pfeil zeigt doch nach rechts. Dreimal. Du kannst mit deinem rechten Stick kannst du Kamera drehen. Ja, das hab ich dich vorher gefragt. Du musst zum Kleiderhaken Musik, oh Gott, das wird die krasseste Tortur unseres Lebens, Leute. Das wird gut, das wird zauberhaft, das wird grandios. Das hab ich gar nicht gesehen, weil du Ja, das ist mir schon klar, weil du nicht, dass ich da rundum Du musst ja die Kamera drehen. Tu dir mal dein Knie vom Controller weg, vielleicht kannst du dann auch hingelangen. Was ist denn das? Ein Pro-Gamer sitzt so nicht da. Bist du Pro-Gamer oder nicht? Oh, oh. Oh, wo hab ich Schau, knockert bin ich. Ein knockerter Ohr! Da kriegen wir wieder Stress auf YouTube. Wehe, der holt jetzt seinen Zipfel da rein, dann krieg ich einen Vogel! Vielleicht sieht man im Schatten. Oh, leck, ich hab harte Rambo-Flashbacks, du. Ja. Ich glaub, ich muss auf der Bank warten. Hey, wehe, der holt jetzt seinen Pimmel da rein, dann krieg ich einen Vogel. Also krieg ich ernsthaft einen Vogel. Isn't this enough? Was genau tue ich da? Ich hab mich jetzt da hergesetzt, ich hab keine Ahnung, was ich da tue. Okay, ich muss weiter. Ich soll mich vielleicht mehr. War da wirklich Egal. Ja. Hey, Alter, ich mag kein. Tu den Pimmel jetzt weg! Sure, take all the time you need. Ich wollt schon fast so machen. War da, Ja. Jetzt zieh dich halt dann um an! Pimmel, Pimmel. Ah, wenn jetzt da fünf Pimmel kommen, warte, ich muss ja sicherheitshalber. Tu die Pimmel jetzt weg da! Penisse. Ja, wird schon nicht so schlimm sein. Soll jetzt mal einer Maul halten. Oh, ich krieg gleich. Oh, oh. So, ich weiß My name is Williams, and this is my prison. Du bist wenigstens Any questions? Ich krieg doch nicht aufs Maul! When are we allowed visitors in here? You two, break it up, now. Oh, nur mit Dusel gehabt. Wo liegt der Harvey sends his regards. Fuck you and him. Der Harvey. Who the fuck is Harvey? Du kriegst meinen Bruder, da geht's schon ziemlich zu. Any other questions? Good. Hansel, Welcome to your new home. We're done here. So, jetzt wollte mir You heard him, man. Move out. Ich seh die auf meiner Seite. Go, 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 go! Du bist ein Knockerbates. Ja, ich muss geh, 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 geh. Hashtag rote Rakete, ab in den Chat. Und ich schau da. Die dreh dich nicht um jetzt! Ja, Alter! Hör halt auf! Das ist mein YouTube-Kanal, du Spacken! Du, da, Mongo! Ich glaub, ich hab geschubst, weil sie langsam. Uzi, merci dir. Wo sind eigentlich überhaupt schon wieder hin? Ich bin schon wieder geschubst. Bin dann schon gescheit. Jetzt, wenn's dich noch einmal umdrehst. Hoppala. Kann ich eigentlich laufen? Oh, ich kann laufen. Ich muss jetzt mal ein wenig aufholen. Oh, ich bin hinter dir. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ich bin hinter dir. Let's go. Let's go. Inside. Hey, Inside. relax. I said do it. Go. Überhaupt Hey, nicht klar. take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Ich weiß nicht, wo ich hingehen muss. Der rote Rakete Witz war's wert, dass wir die nächsten 3 Monate nicht streamen dürfen. Sag's, wie's ist. Ich hab noch nicht gemacht. Nein, du hast nicht gemacht. Nein. Gemacht. Hashtag. Go, get in your cell. Da, schon wieder Pimmel. Get dressed. Jetzt tu, weh, du zieh, ich schalt um. Vielleicht mag ich mich nicht anziehen. Ja, und hey, wehe, man kann da irgendwelche Leute beim Scheißen zuschauen oder so, dann krieg ich beim Vogel. Könnte mir aufs Klo. Jetzt zeig mir gar nicht, du, jetzt das ja weg, wenn er sich anzieht, weil ich Da kann ich gar nichts tun. Ich bin schon ganz nass geschwitzt. Ich schwitze auch wie eine Sau, ich hab gar nichts da. Spannung. Took you long enough. Hat's jetzt den Zipfel wieder braucht, sag? Ah. Ja. Er war nicht beschnitten. Falls das jemanden interessiert. Warum, was hat denn das? Was schaust denn du? Ja. Hey, Leo. Ist das die erste Analyse, wenn's den Pimmel Someone wants to talk to you. Das sagt man halt einfach. Yeah. Lass mich. Oh. I don't know, man. It's over there. Jetzt sagt man wieder nichts That's all I know. vom Untertitel. Irgendein Typ ist da. Wieder in der Mitte eigentlich? Ja, weil ich mich da wieder hingeschoben hab, dass das besser wird. Ich bin da schon. Okay. Traurig. Okay. Was soll ich jetzt? Find nearby points of interest. Wo bist denn du? Du sitzt auf irgendeiner grünen langen Bank, aber ich seh dich nicht. Du bist woanders. Soll ich mir winken? Ich kann ja nicht aufstehen, ich kann nur canceln. Du musst auf B drücken. Aber dann cancel. B cancel. Dann stehst auf. Was heißt das? Find nearby points of interest. Ja, aber. Das ist LT, das ist links top, ist der da herum. Ja, grandios! Ich hab da gar nicht zugehört, da ist X gestanden. Ja, bei mir ist auch irgendwas gestanden und ich hab nichts gesehen. Eh leer, keine Ahnung. Was hab ich jetzt da? Ich hab irgendwas da. Ich weiß net, was du hast. Geh doch mal umeinander oder so. Das da, was heißt denn das? Du auf den Stick draufdrücken. Also wenn du in eine Richtung gehst und auf den Stick drückst, dann glaub ich, sprintest du. Du kannst umeinander hängeln, hängeln. Hängeln, hängeln, du musst ein bisschen Training. Du musst X tappen. Das ist B! I really thought I'd be in better shape. Oh, das wird unfassbar. Ich hab aber auch nicht aufgepasst, wo ich hindrücken muss. Keine Ahnung. Good job. Let's get that pump. Ich bin dabei. Alter, was ist das? Was genau passiert mit ihm da? Ich bin der, der Sport macht. Bei mir wird etwa in den Anus geträllert. Ja, was ist das? Was tun die da? Was soll denn das da? YGS Crew, natürlich achtet man als Frau auf so. Was tust denn du? Was? Kruzifix, da pass ich 4 Sekunden nicht auf, ist das Spiel kaputt. Ich hab vielleicht auf Pause gedrückt und hab's nicht gemerkt. Druck mir nochmal auf Start. Ich wollt ganz viel X drücken. Dann sollst du auf X drücken und nicht auf den Startknopf, der 10 Zentimeter davon entfernt ist. Ja, was tust denn du? Ich bin mich so bemüht. Ich weiß noch nicht, schau die anderen zwei beim, sag ich nicht. So. Ich schau. Ich hab dich gesehen. Ich seh dich, ich komm zu dir. Ich komm zu dir. Oh, da ist ein Gegner. Oh, jetzt gibt's einen Riesenschläger. Let me go! Ich werd geschlagen. Du musst mir helfen! Ja, wie kommen wir denn drauf? Ich weiß nicht, such It's time to play. Du musst mir helfen, der schlagt mich! Ah, der schlagt mich! The fuck do you want? Rechts, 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 rechts! It's not about what I want. Ja, it's about what Harvey wants. Hau ne! That piece of shit better be happy he's on the outside. Gar nicht. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Ah! Jetzt kommst du von hinten, stichst ihn voll, ist so voll Dreck ab mit deiner Zahnbürsten-Machete. Get in there, new fish. Hey, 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 what the hell? What are you doing? Go, so, Dragon, schlagst du einfach. Huh? Take him down. Feuerwehr Vollfeuer, habe die Ehre, Grüße an die Come on, motherfucker. Halbe auf euch. Feuerwehr Vollfeuer, los. Du musst striken! X, jawohl! Jawohl! Fotzen, das sagst, gibt's das! Voll oben! Y, bis oben, oben, oben! Nein! Fuck you! Ich hab immer ge-X. Fuck you! Fucking idiot. Come on, motherfucker! Müssen wir das jetzt so lang machen, bis das schon. Oh, leck. Alter, ich geh da mal Halbe trinken, hab ich die Ehre. X! X! Du schaffst das. Du schaffst das! Y, ja, X! Headnut to your face! Oh, jetzt bin ich. Was muss ich machen? Hau das ab, was ist? Was? Also linke Maus, also LMB, linke Maustaste. Gib ihm! Okay, rechte Maustaste, linke Maus. Ich muss nur linke und rechte Maustaste drücken. Jawohl! X! Jawohl! Gib ihm! Drück einfach die ganze Zeit X und Y, das geht dann schon. Hau nicht rein. Wird schon. Jawohl. Sauber. Fotzenblutig gedroschen, dass du sagst, gibt's das? Ausgleichen. Oder gib mir sauber die Schäden geben, hast du gesehen? Ja, shit, da haben wir uns Rücken an Rücken. Jawohl. Links war für den Roundhouse Kick. Ja, aber das ist auch voll drauf. Scheiß Roundhouse Kick bringt er aber ab. Voll die brutal Moves, Alter. Kriegen wir. Oh, jetzt wird gleich geschossen. Oh, jetzt werden wir niedergeknüppelt. Ja. Der Manni hat der Bockfotzen Apache eingeschlagen. Haben wir sauber fertig gemacht. Abfisten. Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on! You better watch your back. Wir sollen lieber aufpassen, sagt er. Das wär ihm dann schon verzeihen. Stay the hell away from me, okay? Ich mag dich nicht, Jay. Stay the hell away from me. Selber schuld. Selber schuld. Wo's recht hat, hat's recht. Bin traurig. Wieso denn? Weiß nicht. Ja, wir wären schon Best Friends forever. Also er, ich mein. Oh, jetzt sind wir in der Kantine drin. In der Kantine in dem Gefängnis hat's auch noch nie eine Schlägerei gegeben, noch nie. Ich schon wieder. Nee. Ja, du bist dran. Ja. Übrigens, du bist dran. Here you go. Come on, I don't got all day. All right. Thanks. Tue dich ein wenig um, haben wir nicht den ganzen Tag Zeit. Nächster. Ja, ich versuche ein bisschen zu übersetzen. Ne? Oh, ja, ich bin der Leo, du bist der Vincent, so was. Der schaut ein wenig aus wie der Sean Penn, deiner. Also, ich überleg mir auch schon die ganze Zeit, welcher Schauspieler es ist. Oh, jetzt müssen wir wieder beide. Jetzt müssen wir wieder beide. Ich würd sagen, setzen wir uns zusammen, hä? Setzen wir uns zusammen. Ich glaub, dass ich schon wieder eine aufs Maul krieg von denen zwei da vor mir. Ich weiß nicht, wo How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Hey, is someone talking? Und sofort aufhören. No? I don't hear anyone. Me neither. Was ist jetzt mit denen zwei Idioten da? Was? Help them here. Show force. Ich glaub, ich helf ihnen mal. You hearing me now? Hey, what the hell are you doing? Ah! Don't fuck with me when I'm hungry. Sure, sure. Damn, man, go ahead. Shit. Da gibt's erstmal saubere Fotzen. Da gibt's nicht eine aufs Maul, sondern help them here. Skadusch, skadusch. Erst ein links und dann rechts. So ist brav. Ich trink derweil nix. Trinkst du ein wenig einen kleinen Kaffee? Ist das ein Opfe? Ich hab einen. Oder ein wenig Kompost, wenn ich das von da so richtig sehe. Schee, da bist du, ich seh dich. Ja, ich trink den. Ja, wie viel ist denn in dem Kaffeebecher drin? Das ist der Endless Kaffeebecher, oder was ist das? Was ist jetzt mit ihm da? Ah, jetzt kann ich mal. Ah, ich muss mir erst was zum Essen. Is that it? Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? Ja, irgendwie schon. Hey, you, here I come. Jetzt kommt er schon wieder. Ich muss ihm immer eine aufs Maul hauen. Oder willst du aufstehen? Du musst mir helfen! Ja, ich bin ja schon. Hilf mir! Ja, wieder helfen. Ah, jetzt kriegen wir schon wieder eine aufs Maul. Da wird so viel geschlägert in dem Spiel. Wo lecker, ich hab Tablett geworfen wie der Captain America. Ich frag mich, wo die hiegeflogen ist. Oh, das ist aber ein komischer Cooking Simulator. Take this. Fang das Messer, du musst das Messer fangen. Wieso haust du nicht mit dem Messer bei mir nicht? I'll kill you! Kasblotten! Muss man da back away. Okay, I'll kill you. Ja, das hab ich mir schon gedacht mit dem Messer. Come on, scumbag! Ja, nimm. Come on, come on. Da kriegst du das mal. Where you going? Kasblotten! Now I got you cornered. Du musst rückwärts gehen. Fuck you, man. Cut you up. Fondle to your face, bitch! Come closer. Let me carve you up. Mülleimer to your knees! Du sollst nicht sterben, ich komm gleich! Ich komm, ich komm, ich komm! Schmeiß mir einen Dämpfer! Dämpf to your face! Wo haben denn eigentlich da Gefängniswärter? Gibt's sicher nicht auch, oder haben wir wieder allein? Wieso gibt's jetzt für die Massenschlägerei? Oder haben wir immer nur zu zweit gegen alle? Hey! Ja, das ist aber auch mit Zeit worden. Die verdammten Beamten. Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Wieso wird er denn einfach nicht erschossen? Come on! What the fuck did you do? Take this! Take this! Damn it! Das ist aber ein Arschkaut. Das geht aber jetzt ziemlich schnell sehr rabiat zur Sache, gell? Ich bin geschockt. Ja, so einen Toten haben wir schon. War aber bloß ein Polizist. Der war verletzt nur, oder? Was? War bestimmt Alter, ja, wenn der ein 20 Zentimeter langes Küchenmesser einrennt, zweimal, dann so, ja, und, passt, oder? Ja. Fahren wir ins Krankenhaus? Na, na, später, ja. Das ist der aber tackern. Krankenschwester ist eine scharfe Miete. Scharfe Miete. Oh. Ich seh schon die Herzen fliegen. You'll be all right. Just lay down and rest for a while. Yeah, yeah, thanks. Jetzt hast du mich wieder ausgesteckt. Oh, ich hab's ausgesteckt. Hab ich die wieder eingesteckt. Ah, die schlechten Witze sind die besten. Ich hab einen Schraubenzieher entdeckt. Den muss ich stehlen. Ja, jetzt haben wir schon immer kein Bett. Ich helf dir immer, obwohl du mich nicht magst. I'm Leo. Aber ich bin der Leo. Vincent. Du bist der Vincent. Ja, thanks. Ich bin Leo, du bist Vincent, ich bin Leo. I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Oh, jetzt müssen wir zusammenarbeiten. Sorry, not interested. Ich hab aber keinen Bock. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait, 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 wait. Mein Scheiß allein. Bist du aber ein Idiotentyp. You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. Ja, und erst helfen wir, dann sag ich, helfen, dann sagst du, All right, all right. I'll help you. Das ist wie eine furchtbar schlechte Beziehung. Just don't get caught. Weiber, hey, furchtbar. Darf mich nicht erwischen lassen, weißt du. Keep your eyes sharp. Ja, du musst aufpassen und Keine Ahnung, ich hab nicht aufgepasst. Ich hab auch nicht aufgepasst. Hat irgendjemand aufgepasst? Ich glaub, du musst schauen und ich muss was klauen. Okay. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Was tut die Nurse? Wo ist die Nurse? Wo ist die Nurse? Ich druck immer A statt X. Ah, okay. Ja, ich versteh schon. Also du musst jetzt die Leit ablenken und ich muss währenddessen Sachen klauen. Aber ich weiß nicht, was ich klauen soll. Ich hab bloß den Schraubenzieher gesehen. Wo muss ich hin? Klopapier. Das Klopapier ist wichtig. Klopapier ist wirklich wichtig. Hallöchen. Ich steh jetzt einfach mal auf und schau, was passiert. Okay. I got a sore throat. Can I have some water, please? Sure. Thanks. Was tust du jetzt mit dem? Was tust denn du? Ja, ich weiß auch nicht, ich geh einfach mal da hin, wo Sachen gelb blinken. Das ist generell in Spielen wichtig. Du sollst den Typen klauen, oder was, auf dem er faul ist? Nein, ich soll nicht den Typ klauen. Der holt sich einen Kaffee schon hin. Du musst jetzt die Tussi ablenken. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Was tut jetzt die? Was tut jetzt? Ja, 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 ja. Geht jetzt wieder fort? Okay. Sie ist ja immer noch da. Das war ein E. Was ist das? Du passt überhaupt nicht auf. Schau, da ist immer ein E. Ja, da ist ein E, da kann man sich oneschleichen. Shit, Vincent needs to do something about that guard. Du musst was mit dem Guard tun. So, du musst den Guard anschauen. How did you end up working in a prison? Schau den Guard an. I've lived nearby my whole life, so it just kinda made sense. Was tust denn du? RT. Are you drunk? Ich weiß nicht, was du machst. You look a bit pale. Something wrong? Tust du mal mit der Kamera da so zu dem Guard und dann tust du mal auf RT. Das ist der vordere, das ist right top. Der hintere. Why doesn't it work? Jetzt halt. Wenn's gelb ist, geht's gut. Ja, das ist gut, das ist gut. Das ist gut. Ja, ja, das ist Look what you made me do. Ja, ja, look what you made me do. Halt dei Maul. Ah, ich red umeinander wie ein Besoffener. Wo ist denn den da? Wenn ich drüber Ich bin unterm Tisch. Der gute alte unterm Tisch verstecken, das ist der Beste, Alter. Du musst übrigens auch parallel dazu einen Bus bauen, sagen die Leute. Mach ich doch schon die ganze Zeit. Sie tut nichts außer Bus bauen, Alter. Anything else? Okay. Okay, okay. Krieg ich hin. Okay, wo ist jetzt der Bulle hin? Weiß ich nicht. Wieso sagt man eigentlich, ist die Nurse blind? I'm really hungry. Was ist denn mit dir? Could you get me some more food, please? Geht's da aus dem Nummer? You were just served. Muss ich mich jetzt quasi wieder ins Bett einschleichen, ohne dass was gespannt ist? Come on. That portion couldn't feed a hummingbird. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. I thought that was a snack. Sorry, that's all you get. Total unauffällig war das. Nicht top Trigger, ich weiß schon. Aber für sie ist, was ist denn der Trigger? Weißt du jetzt, was ich mein? Ich kenn ein Lied, das heißt so, glaub ich. Musst du jetzt reinschreien, Hey, what are you up to? First try. Nothing. Let's move. Yeah, sure. Do it. Schau mich. Do it. Ganz laut. Wieder zurück. Erst tröten, dann schreien. First try, bitch! Ja, ich seh schon. Eine große, große, große Pro-Gamer-Karriere vor sich. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Verarscht mich, ohne dass ich merk, gell? Was? Ich verarsch dich nicht! Weißt du selber, was First Try heißt? Sagt sie, dass ich dich verarsch? Du musst da dabben dazu, so. Du da, ich da. Und so mal. Controller halten. Ne, die kannst du auf dein Knie legen. Beim nächsten der Double Dab. Du da, ich da, so. Excuse me? Der wird gut, der wird gut, den behalten wir uns. Jetzt müssen wir zuhören. I don't know what you're talking about. Jetzt sind wir best friends forever. Come on now. It's a hard knock life. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Ich mag die immer noch nicht, aber Hey. What? Ja, was ist das I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. Ja. What about Harvey then? Jetzt hab ich gar nicht aufgepasst schon wieder. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? Wer ist denn der Harvey The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. Mit der kann ich Leit schlagen. Mit der kann ich Leit schlagen. Und wenn's pressiert, die schnupf ich zusammen, Alter. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. Oh, wir haben ein Problem. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Dir ist klar, dass das Spiel noch eine ganze Zeit dauern wird, oder? Ich hab's da grad gelesen, was er geschrieben hat. Ja, da geben wir uns richtig viel Mühe. Da tun wir üben offstream. Bissel. Ne? Ja. Sie hat jetzt schon keinen Bock mehr. Es ist 5 vor 9. Ich hock noch keine halbe Stunde nicht da. Ich hab keinen Bock mehr. Das dauert so lang da. Das ist keine Action. Du musst nicht, das ist keine Action, wir haben grad voll die Schlägereien. Heult er wieder da in der Dings da rum. Du bist ja mit nichts zufrieden. Sentimentale Musik. Sollen wir Call of Duty spielen? Ja, das wird mir wahrscheinlich besser taugen. Und jetzt geht einfach die Tür auf. Achso. Haben wir auch noch nebeneinander, das hab ich gar nicht mitgekriegt. Yeah? It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. Ja, ja. Jetzt. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Das war quasi das Intro. Jetzt geht's los, ja. Das war so, das ist der Knopf, das ist A, das ist B. Und jetzt fangen wir das Spiel an. Was? Du hast geschaut, ne? Oh, jetzt sind wir wieder im Flieger drin. Warum haben wir nicht Hey, Leo. Okay, zu. You didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Of course I did. You had an idea, I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Wins here. I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. Manninger, merci. It did help out. A little bit. Benson, a little bit. Ich finde das scheiße, wenn man Untertitel Right. lesen kann. Sollen wir uns wieder auf die Seiten schieben? Was ist mit oben? Sollen wir uns da her schieben? Wir können uns aber, wir kommen mit dran. Mitten in die Mitte schieben. Warte mal. Das ist doch eine gute Posi. Vielleicht machen wir aber einfach so. Nach oben schreibt er. Das ist doch gar nicht so schlecht. Sollen wir uns da auf tun? Ich hab keine Ahnung. Ich hab doch keine Ahnung. Weg. Die haben wir uns einfach weg. In der Mitte oben. Was spricht denn da dagegen? So ist doch gut. Ist das gut? Unten im Eck wie alleweil. Ja, aber dann kann man wieder die eine Hälfte nicht sehen oder die andere Hälfte nicht sehen. Das ist also ein bisschen dumm. Ruck einmal du ein wenig da um, ey. Schrei mich nicht so an. Schrei mich nicht so an! Got a couple of workers here. Need a change of scenery. Ah, sorry. We're Wie bin ich jetzt da gesessen? Das machen wir jetzt so wie früher. Wie früher. Da tun wir uns jetzt her und das muss gelangen. Sollen wir es also machen? Schaut gut aus. Das ist dumm. Leo, hurry up. We don't have all day. And we're waiting right here. Hey, see up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Müssen wir irgendwie irgendwo aufkommen. Wieder spiegeln. Was? Wieso denn? Oder? Ist doch wurscht. Da oben tun wir uns jetzt, wenn Ruhe ist. Ruhe ist. Dann könnt ihr ihre Dialoge wieder nicht lesen. Das ist voll behindert. Behindert! So. Ist das in Ordnung? Können wir es jetzt so lassen? Keine Ahnung. So, wir müssen spielen. Irgendwo müssen wir auf. Ich weiß aber nicht wo. Ich glaub, das da. Der komische Sechs, das. Du drehst dich ein bisschen in der Weltgeschichte umeinander. Ja, ja, ja. Und ich Y. Ja, jetzt schmatzt halt mit dem. So, jetzt kannst du das wieder nicht lesen. Around here. Du, uns halt auf einfach. Jetzt tun wir uns da auf und scheißen wir drauf. So, ich tu ein bisschen putzen. A record player. Can you help with that? Ich tu putzen. Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office. Alle geben von den Swab, Alter. Was? Ich tu swappen. Da, komm, da, den, du musst den Besen nehmen. Ich weiß net, ich hab da, da is gestanden swappen, dann hab ich geswappt. Swappen, swappen, swappen. Greenscreen is hier unten rechts. Draufgeschissen. So. Das macht voll Spaß. Was, swappen? Warum der man diese? Weiß doch ich aa net, is da gestanden. Da war was gelb, also hab ich gedruckt. So. Ah, shit. Ach, das kann man doch net reingehen, weil da so ein komischer Dreck drin is. Was hast du denn jetzt wieder da? Hey, guard. My broom just broke. Was hast du denn jetzt wieder da? Don't just stand there. Get a new one. Was hat's jetzt wieder da? Ja, und dann? Jetzt, und der Wachmann klatscht. Was is denn für ein Volldepp? Ich hau jetzt mal ab. Ja, super toll. Kann ich meinen aa brechen? Das war aber schon ein komischer Zufall, wenn meiner aa bricht. Hey, man. It looks like you missed a spot. Yeah. Bei mir kann ich net abbrechen. Seems like I have. Thank you. You're welcome. Jetzt bist du jetzt zu ihm hingegangen, hast gesagt, du hast da einen Fleck vergessen, und er hat gesagt, danke. Shit is everywhere. Du bist in den Dreck eingestiegen. Ja, und? Du sollst einen neuen Stecker holen, oder? Ja. Was tu ich dabei? Hey, my broom is broken. Broom? Just stay here. All right. Hurry up! No slacking on the job! Und ich versteck mich irgendwo. Geh mal da hin, da müssen wir hin, da kannst du mir vielleicht aufhelfen. Bin mir fast sicher. Ich bin vielleicht aber nicht so. Schnell. Was war's denn das? A, jetzt sagst du A. Let's go. Grab my hand. Is gut. Jetzt hilfst mir du quasi da auf. Verstehst du, wie man mit dem Handl halten schon hin? Ha! Kann das wirklich lieben? You, what are you doing? Nothing. Just looking around. I got you a new broom. Come here. Sure. Versteck mich da. Now get back to work. Yeah. Bayern Sandler, merci für den Zwickel, hab ich direkt. Okay, und jetzt? Okay, bitte. Kann ich da oben einfach drüber steppen, ohne dass er mich sieht? Ich hab keine Ahnung. Ja, jetzt schon, jetzt raucht da einer. Oh, ich versteck mich. So. Weiter is der Plan noch net gewesen. Da is so geheißen, wenn wir da raufkommen, dann haben wir die Guten. Was is da? Excuse me. It's my first day doing this. How long have you been working up here? Way too long, man. Weiß nicht, was ich tun muss. Kann das da net aufmachen, aber warum nicht? Shit. I need that. Are we supposed to tar the entire roof? Yeah, pretty much. It's gonna take forever. Got that right, newbie. Wieso kann ich da nichts tun? Versteh's nicht. Vielleicht musst du da was tun. Shit. Freiwilligen! Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad, Alter. In die andere Richtung, Birger. Ja, ja, auf das war ich auch schon gekommen, aber da kann ich nicht durchgehen. Da kann ich nicht durchgehen. Aber wieso soll ich nicht? Vielleicht kannst du da noch irgendwas tun. Aber was sollst du da schon gehen? Ja, du kannst jetzt umeinander swappen. Ich weiß ja nicht. Was heißt denn das da? Was heißt denn das, was da steht? Get Chisel. Du brauchst ein Meißel. Oder was ist denn das Chisel? Ich kenn bloß Shizzle my Dizzle a bissel. Was? Was brauch ich? Weiß nicht, was ist denn ein Chisel? Das ist ein Meißel, oder? Was ist denn ein Chisel? Not again. Andere Seite Schraubenzieher holen. Wie andere Seite Schraubenzieher holen? Ach, da kommt man auch noch auf. Warte mal. Jetzt warten Sie mal. Jetzt warten Sie mal. Chisel ist schon ein Meißel. So, I heard you're the guy who knows how to get things around here. Ich hab doch auch, Well, it depends on what you want. Ich hab doch auch irgendwo einen, wir haben doch einen Schraubenzieher. Was haben wir denn Schraubenzieher eigentlich gestohlen? Weiß ich nicht. A way out of this shithole? You're a funny guy. What's your name? Da ist der Chisel. Wie kommt der Chisel da hin? Well, Vincent, let me put it to you like this. You better get used to this shithole. Komm wieder. Du weißt doch nicht, There's no way out. Bring Chisel to Fred. At least not alive. Wer ist der Fred? Bist du der Fred? Nein, du bist der Vincent. Jetzt bin ich wieder aufgegangen. Scheiße. Oh Gott. Ja, ich schick mir ja eh schon, jetzt chill einmal. Red du mal ein bissel mit den Leuten. Sagst ihnen, wo sie noch ein paar Flecken vergessen haben, und dann komm ich gleich wieder. Oh, schon wieder. Fuck, the guard's looking this way. Ah, du musst den Guard ablenken. Schon wieder? Ja! Nicht den! Den anderen! Nicht den! Den! Du gehst jetzt hier und sagst, hey, ich muss mal scheißen oder so, keine Ahnung. Ja, red. Hey, can I ask you something? What's up? Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us. Are you being a smartass? Bin schon drin. Bin drin. Fragst nicht irgendwas. What's with the attitude? All right, but look, Jetzt nicht. Bring people have accidents here all the time. Wo ist der Fred? Sometimes they slip, if you know what I mean. It's easier being cocky when you're a guard in here. What was that? Nothing. I'll leave you alone. Yeah. Wo muss ich jetzt hin? You better do that. Was ist jetzt da? Kannst du da noch mehr aufmachen? Keine Ahnung, wo bist du? Ja, ich bin immer noch da oben. Ich muss da assistieren. Ich seh die da draußen, G. Ich seh die da draußen umeinander irren. Aber geh mal, ja, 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 nein, ums Eck, ums Eck rundum, du siehst mich da drin. Ja, gehst du mir an die Tür, ni? Jetzt gehst du mir an die Tür, ni? Ja, drückst du X. Ja, ja, ja. Und ich drück, und ja. Ja! Ja! Jetzt komm ich raus. Ich weiß zwar nicht, was wir jetzt da damit erreicht haben, aber jetzt ist die Tür auf alle Fälle. Just need to be afraid of the tool now. Was, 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 was? Bring Chisel to Fred. Wer ist denn der Fred? Ich hab keine Ahnung, wer der Fred ist, Alter. Wer ist der Fred? Da ist der Fred. Das ist der Fred. Er ist der Fred. Du hast doch mit ihm geredet, du musst doch wissen, wie er. Jetzt noch mal. Ich hab ihn nicht gefragt. Hast du nicht gefragt, wie er heißt? Hast ihm aber gesagt, da ist noch ein Platz zum Anstreichen. Gibt's was zum Lesen? Sag mal, hört ihr eigentlich irgendeinen Ton von ihr? Weil alles, was ich bisher, ist, was der. Hey, Leo. What's up, Fred? Geh mal ins Telefon, Telefon. Got something special for you to read. Hope you like it. Sure I will. Klopf noch ein wenig lauter, damit's ja keiner mitkriegt. Und jetzt? Wir müssen aus der Zelle entkommen. Und du musst schauen, du musst immer nur schauen. X muss ich drücken. Du musst X drücken. Und schauen. Ja, du musst mir sagen, wann jemand kommt und wann nicht. Da kommt jemand. Ich drücke mal auf Klospülung, damit nichts passiert. Excuse me. What? Ja, red noch. Red mit ihm, du musst halt, bevor die Zeit abläuft, musst du. Is tomorrow visiting day? Ja, ja, passt schon. No. Ich tu dabei das Klo demontieren. Ich bau dabei das Scheißhaus aus. Oh, oh, oh. Ich bin gefickt gleich. What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Er ist wieder da. Er geht vorbei. Jetzt kommt der Nächste. Das muss ein bisschen ruhiger gehen. Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Du musst mir sagen, wann ich Zeit hab zum Schrauben, Alter. Das geht so nicht. Das geht so nicht. So, jetzt geht er wieder, der Super Mario. Jetzt schraub los, schraub. It's a me. You, go to sleep. Okay, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Yes, sir. Just gonna take a leak. Moment, ja, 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 ja. Er ist einfach vorbeigegangen, er ist ein totaler Vollidiot. Schraub, schraub. Was musst du schrauben? Schrauben, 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 schrauben. Schrauben, Movement Keys. Wo? Schraub, schraub, schraub. Ich sag stopp, ich sag stopp dann. Schnell, schraub, schraub, schraub. Schraub, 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 schraub. Ich schraub, was ich dort bin. Stopp, stopp, stopp. Stopp, stopp. So, ja, ja, Y, ja, genau. Wenn du, das geht schon, geht schon, geht schon, das geht schon. Du, lass halt mehr Zeit, bevor der Ring abläuft, damit ich mehr Zeit hab, du Obernudel. Yeah, go to sleep. Entschuldigung. Hör auf. Ja, ich bin da. Hallo. Go to bed, inmate. Was geht, Alter? High Five, Brudi. High Five, Alter. Da kommt schon wieder. Ja, da kommt schon wieder einer. Alter, das ist gar nicht so einfach. So, aus, yes. Was leicht mir halt nicht, weil ich steh 1 Meter vor dir, du brauchst mich nicht so anleichten, Super Mario. Vielleicht sogar der Luigi. Wer weiß, das kannst du mir näher in. Du kannst immer mit dem schmatzen. Schmatz mit dem. I'm on my way. Just clearing my head first. Ich kann nicht mit dem. Du bist der. B ist Cancel. Ja, und wenn in der Ansicht, glaub ich, kannst du dann mit dem schmatzen. Aber schau wieder, du musst wieder schauen! Seh ich ja nix mehr. Du musst schauen, ich muss Scheißhäusl demontieren! Ja! Schaut gut aus, schaut gut aus, ist gleich ein Loch drin. Oh Gott, was muss ich denn jetzt machen? Alter, das dauert ja ewig! Ja! Programmer drückt so schnell wie ich kann. Wo ist denn der gute alte Turbo-Controller? Sag mir bitte vielleicht 2 Sekunden vorher Bescheid, nicht erst, wenn er schon vor meiner Zelle steht. Ja, ich seh's, ich seh's. Dann hör auf. Ich seh's, nein, ich muss nicht aufhören, ich muss nicht aufhören. Programmer, hör jetzt auf! Schnell wieder runnergeschoben, das Scheißhäusl, dreimal wieder um. Hallo. Ich schwitz schon. It's a me, Mario. Mario, ich hab nix da. Flitzigo. Flitzigo. Go to sleep. I'm not tired. Kannst du mir abhauen da? Wo ist der andere? Ja, haben wir schon wieder Zeit. Oder muss ich das jetzt dreimal mit den Stangen da machen? Das dauert eine halbe Stunde. Oh Gott, ich drück schon nämlich an. Sleeping Juice! Oh, leck, ich speib mich voll. Schnell! Bisschen. Oh, leck, dann machst du da noch en Kick nei. Ich bin fertig. Give Schissel to Vincent. Ich muss dir en Schissel geben. Schweiß. Ich muss dir en Schissel geben. Give Tool. Ja, jetzt net. Jetzt kommt der andere. Jetzt kommt der Super Mario schon wieder. Luigi. Let's go! Ja, hau halt ab da, wie lang wirst mich noch strahlen mit deinem Flaktrum in der Bratzen drin? So, jetzt pass auf. Du musst doch nach links gehen. Ja, aber doch nicht, wenn du musst nach links gehen. Ja, jetzt halt aber vorher schon mal gehen, bis du dann wieder da rumschaust, aber geht weiter und da. Jetzt tu mal. Was ist nicht das? B. Cancel. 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 Links gehen. Ja, steht er schon wieder da. Receive Tool. Receive. Ja, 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 ja. Der steht doch da. Ja, aber jetzt, wenn er weggeht. Ja. Go to bed, inmate. Halt, nee, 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 I don't wanna sleep. Just leave me alone. Nee, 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 B, B, B. Ja, du wolltest ihm einfach nur freundlich die Hand reichen. Da sagt er nix. Da sagt er ja nix. Jetzt drück RT, drück RT. Right Trigger, Right Trigger. Ich tu's doch. Du musst ihn halten. Und ich muss linke Maustaste. Oh mein Gott, das ja, ja, ich schau die ganze. Hallo, ich muss die doch carryen. Was ist mit ihm? Hey, guard. Hey, guard. Cancel. Was ist denn überhaupt E? Ich hab gar kein E. Keep lookout. Jetzt muss ich schauen. Und du musst Sachen machen. Okay, pass auf. Ich mag nix machen. Du musst was machen. Das versetzt mich in Panik. Du musst jetzt was machen, aber nicht. Aber ich schwitz voll. Ich hab voll Angst. Was muss ich denn tun? Du bist so fett, du schwitzt beim Zocken. Ja. Ich bin so nervös. Ja, du musst es jetzt mal canceln. Canceln. Jetzt schmier nicht dei Letten an mich ani. Fällt's ja nicht auf. Du, weggehen von der Zelle jetzt einmal. Du sollst da nicht ausschauen, du sollst Sachen schrauben, Alter. Du sollst mir Sachen schrauben. Umdrehen. Ja, genau, du musst jetzt auch Scheißhaus abschrauben. Du musst genau das Gleiche machen. Ich schau. Das kann ich nicht. Ich schau. Jo, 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 jo. Druck du mal. So, du musst einfach nur, was dort steht. Du musst mal. Ich tu ihn distracten. Distract him. Distract him. Distract that bitch. Distract him. Okay. What do you want? Ich kann nur distracten. Okay, wir haben ein bisschen Zeit. Du musst Sachen tun. Ja, ja, du, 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 ich mach das schon. Muss ich da den linken? Ja, auf Q, Q, B, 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 B! Ah! Hoppala, ich hab verkackt. Q? Ja, choose Q dann. Ich hab kein Q. Nochmal. Nochmal. Ich bin ganz nervös. Ja, jetzt chill. Also, chill. Du tust jetzt gar nix. Zum Abbrechen tust ganz schnell B. Wenn ich sag, weg, dann drückst du auf B, dann hörst du sofort auf. Schock, schwere Not. Und das Handtuch nicht vergessen. Bisschen Kiff. Das darf man bestimmt nicht sagen. Also. Nix da, nix, nix da. Nix da. Ich tu jetzt da keinen ablenken. Du tust nix da, nix da, nix da. I'm not doing anything. Nix. Und jetzt kannst du anfangen. Kannst du anfangen, kannst du anfangen. Ich warn die wirklich drei Zellen vorher, bevor er kommt, dann darfst du aufhören. Dann muss ich B drücken. Ja, genau, da B, cancel, dann hörst du sofort auf. Geht schon, geht schon. Hast du Zeit? Hau so runter die Kloschüssel, Alter. Ich bin voll nervös, Mann. Hau die Kloschüssel runter, dass du sagst, hau die runtergehauen, das gibt's ja gar nicht. Genau, musst den linken dran. Ja, ja, das hab ich vor. Ich schau da mal wieder ein wenig. Ich schau ein wenig. Ich schau ein wenig. Du sollst die Dinger runter dran, du Spacken! Die eine schaffst du, komm, die eine schaffst du und dann, wenn du die hast, drückst du auf B. B, B, B. Oh, canceln, canceln, damit wir genug Zeit haben. Passt schon. Easy, da hättest du die dritte auch noch runtergeschraubt. Ja, alle. Da hättest du die alle. Jeder Zelle. Hätt da, was ist jetzt mit dem da? Jetzt leicht damit total los, bist du besoffen? Der soll weggehen. Super Mario, it's me. Und musst du nicht E drücken? Das hat mich grad rausgeworfen. Go to sleep. Du sollst schlafen gehen. Yes, sir. Just gonna take a leak. Nix da, nix da, der zweite kommt, der zweite kommt. Zweite kommt. Die anliedeln. Jetzt, wenn er umdreht, dann. Nein, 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 du hast nix, du hast nix, der geht zu mir und dann dreht er sich um. Go to bed, inmate. Aber das sterben lieber nicht. Go to bed, inmate. Leave me alone. Gibt sogar Schlafenszeit. Jetzt kannst du anfangen. Gib ihm! Hau so runter die Schreifel, dass du sagst, hat er die runtergehauen, Alter. Jawohl! Gib ihm! Das geht schneller, ich seh's genau von da. Das geht schneller. Da fehlt's aber auch irgendwo am Willen. Jetzt hör halt auf, ich bin total nervös, Mann. Passt schon. Schau du lieber. Ich schau. Du schaust überhaupt nicht. Ich schau Vollgas. Hau voll rein. Hau voll rein. Hau rein, Alter. Hast schon noch Zeit. Hast schon noch Zeit, tu dich nicht an. Hast schon noch Zeit, tu dir seine. Tun Sie sich nicht hinunter. Der tut aa so langsam, schau, ich tu so schnell, der tut so langsam. Und jetzt brichst du mal lieber ab. Auf B. Der Super Mario bleibt eh erst einmal bei mir stehen, hast du nur e Viertelstund Zeit. So, jetzt kann ich wieder luren. Schau dir zu dir. Wie oft sagt er uns jetzt eigentlich nur, dass wir schlafen gehen sollen? On my way. Just clearing my head first. Oh, jetzt kommt der zweite. Jetzt kommt der Luigi. Den sitzen wir noch schnell aus. Kriegst du das runner, währenddessen ich ablenk? Sollen wir's probieren? Dann müssen wir die Scheiße aber nochmal machen. Nein. Go to bed, inmate. Go to bed, inmate. I don't wanna sleep. Just leave me alone. Jetzt schau. Jetzt hau rein. Hau rein noch ein bissel. Oh, nicht lang. Ja, geht schon noch, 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 geht schon noch. Und stopp. Du hast schon noch Zeit, er bleibt erst bei mir stehen, das passt schon. Hey, guard. What? Nein, nix canceln. Was ist da Fliegen am Monitor? Geh weg jetzt, du Spacken, Mann. Go to sleep. I'm not tired. Schau wieder. Und mach weiter, mach weiter, mach weiter und hau's runner. Dann haben wir's geschafft. Überall in alle Richtungen, gell? Jetzt schaffst du's. Hau's runner, das drum! Ha, ich schau schon, da geht er erst einmal zurück, da haben wir noch eine Viertelstunde Zeit jetzt da. Jawohl! Reset for Respect für Birgerin! Pro Gamer! Achtung, Double Tap! Hey, Leo. Yeah. I'm done. All right. Let's wait until the lights go out. Ja, fürs erste Mal gar nicht schlecht. Der Tap ist so 2012, aber wir haben ja alte Leute, wir dürfen das. Ja, du vor allem. Lights out. Boop. Wir könnten mal eine Fusion machen, wie bei Dragon Ball. Ready? Eine Fusion machen beim nächsten Mal. Okay. Aber jetzt müssen wir abhauen. Was ist jetzt? Jetzt gehen wir das Scheißhaus weg da. Jetzt ist keiner mehr da, oder was? Warte, ich schau schnell. Ich schau einmal. Ich schau einmal. Kein Guard, kein Guard. Okay. Jetzt gut. Jetzt gut. Okay. Hast du Scheiße schon auf Zeiten geschoben? Ja. Und wir haben jetzt. Was ist jetzt da dann? Okay, okay. Aber mir jetzt einfach. Wo ist denn das Scheißhäusl? Ah, it's disgusting. Oh, unten rein halt. Unten rein halt. Jetzt müssen wir mal graben, graben wir mal noch. Das ist schon wieder schnell graben. Okay. Kann man da auch langsam graben? Weiß ich nicht. I'm a simple man, I see a yellow sign, I press space. Ja. So über die Scheißtasten, oder? Ich möcht gern mein Leben beenden in dem Ventilator drin. Mach mal Stereo-Suizid. Nein, hat man schon gespeichert. Nein. Wann haben wir gespeichert? Kann man da überhaupt speichern? Keine Ahnung, scheißegal. Los geht's. Wo müssen wir, ich hab jetzt keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ja, da steht ja nicht, ah, da ist irgendwas. Du laufst mal da. Vincent, come over here and help me. Vincent, come over here and help me. Da, X. Jawohl. Dann müssen wir, was jetzt? Oh, leck, aber mir stark. We should be able to stop the fan with this. Und jetzt verschlag ich ihn mit dem Ärmel. Ja. Ja, und was tue ich da damit jetzt? Jetzt kann ich's wieder nehmen. Du wirst doch nur irgendwas da machen. Ja, mit dem Rädel können wir jetzt halt wahrscheinlich irgendwas aufstehen. Nimm das jetzt mal mit. Gehen Sie mal mit, folgen Sie mir unauffällig. Folgen Sie mir unauffällig. Wo bist denn? Ja, du musst schon schauen. Super. Ja, was soll jetzt mit dem gestungenen Scheißrädel da? Wo gehst denn du hin? Ja, ich probier halt umeinander, wo man das Rädel hin tun kann. Kann man da runterfallen? Weiß ich nicht. Steckst du da mit dem Ventilator rein? Wo in den, nein, den anderen! Ja, komm! Schnell! Schnell! Schnell, komm! Das macht natürlich Sinn. Und rein damit! Hey, I can't hold this forever. Ah, du musst mir helfen! Du musst mir helfen! Du musst mir helfen! Ah, schnell, sonst gibt's gleich fünf Vincents! Can you shut down the fan from where you are? Du musst jetzt einen Schalter suchen. Du musst ihn ausschalten. Come and help me. Hey man, find a way to stop the fan. I can't get through. Das ist eine Türklinken, du Obernuss! Ja, aber da geht doch der Pfeil. Ein Schalter, da steht dort Vorsicht. Wer der da? Ja, was heißt denn immer? Ja, ich aa net. Vielleicht is es aber a Durchschalter. Ich weiß es net. Ja, doch, da drüber. Ja, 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 ja. Schaut gut aus. Schaut gut aus. Schau mal, schau mal. All eyes on you. All eyes on you. X. Ja, genau, Stromstecker außer, das passt. So, muss ich jetzt den Stecker noch mitnehmen? All right, it's shut down. You can go through now. So, ich möcht aber den Stecker mitnehmen. Nimm den Stecker net mit. Wir müssen jetzt da durchgehen. Ja, dann müssen wir jetzt beide den Schalter betätigen. Du musst den linken betätigen. Den linken. Scheißegal. Das ist net scheißegal. Ja, ja, automatisch zu dem. Wieso machst du net mit? Oh mein Gott! Ich hab net gewusst, dass es so weit ist. Wann ist denn das immer so weit? It's a long way down. Immer wenn wir's Yeah. Der Mozart schreibt, wieder einschalten. We're gonna need something to get down there. Oder gar net so. Yeah, we do. Ja, einen Ventilator wieder einstecken. Jetzt gleich. Und dann können wir nie wieder zurück. Jetzt gleich. Oder wann? Na, weiß ich net jetzt. Oh, yeah. Schauen wir erst mal da hin, was da los ist. Das ist wie ein Video. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. The problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Okay, jetzt müssen wir quasi in den Wäschekorb. The guard will inspect it and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it. They don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay. Okay, jetzt wird's interessant. Richtig interessant wird's ja erst, wenn Sachen auf Zeit gehen müssen. Ja, mit Sicherheit kommt das irgendwann. Das weiß ich nicht, ich hab's auch noch nicht gespielt, aber wahrscheinlich schon. Ja, da leg ich mei Händ ins Feuer, dass da jetzt dann irgendwann um Zeit geht. Ja. So, gain access to back room. Das heißt, wir müssen uns in irgend so einen, also in so einen Laundry Basket Case oder was auch immer das da ist, eine verstecken. Okay, mal. Also, der erstmal die Lage sondieren. Geh mal in Ja, was haben wir da? Da haben wir eine riesen Waschmaschine, da drücken wir einfach mal auf ihren Hey, man. I'm concentrating here. What do you want? Da ist nichts. All right, I won't bother you then. Well, that ship has sailed, hasn't it? What do you want? Ah, da ist so ein Ding. So, when you're done here, where do all these sheets go? Hell if I know. Go bother that guy instead. Warum so Wäschekörbe? Jetzt, wo schaust du eigentlich hin? Hast du jetzt das Telefon angeschaut oder was hast du denn jetzt da? Was? Was ist da? Du steckst mir immer aus da. Ich steck dich nie aus. Ich steck dich, was ist das? Ich hab die ganze Currywurstel-Scheiße da liegen. Ja, wer will das denn? Wir brauchen einen Wäschekorb. Was hast du jetzt angeschaut? Das Telefon? Sagst du, es ist. Das Telefon hast du angeschaut! So ist dein Linke. Du sollst dein linke Hälfte von deinem Monitor anschauen, das Telefon! Aber es ist so schön. Da spielt man, wie hat Mama mir gesagt, da spielt Musik. Also, jetzt, ich lauf einfach mal. Laufen wir einfach mal nach. Scheiß Kabby da. Ja, scheiß Kabby hab ich da. Wir brauchen einen Wäschekorb. Wo kriegen wir den her? Da hinten irgendwo. Ich lauf jetzt da einfach mal rein und schau, was da los ist. Schau mal. Ah, ja, er schaut so ein Head. Hey. Dem gib ich wieder sauber die I need a Fotzen. laundry cart. Oh, can I have your number, please? Number What do you need that for? It's rules and regulations. Nothing I can do about it. Nase. It's just a cart, man. I need your name and number. Convince him. You sure I'm not on the list? What's your name again? Leo. Look closer. It's not here. Mein Gott. Hab ich gewusst, dass ich mir, ja, jedem, Get over here, you idiot. Now let's get that cart. Du Schweinbass. 3 Minuten aufs Maul gehauen. So. Hau ab. Look at me, this is my basket now. So, du musst jetzt da einsteigen, ja, genau. All right. Don't get out now. I'm not planning to. Ja, du musst außer. Remember, stay hidden. Oder? Ich weiß nicht, wie wir das jetzt machen, weil da muss, er hat ja was verzählt, da muss eine Wäsche oben auf. Jetzt wieder ein. Ich muss die mit der Wäsche zudecken. Okay, just need to fill it up with sheets now. Okay. Jetzt muss er Wäsche auf. Ja, aber dann haben wir die anderen Gefangenen, die sehen uns ja dann. Mich doch nicht, ich bin doch da drin. Ich fahr dich einfach sauber gegen die Wand. Da, du Spacken, ich fahr dich mit meiner Alten zusammen. knapp. Christian, merci für dein Euro. Bussi aufs Nussi, Kalle Schwensen, welcome to the squad. Freiby Legend, welcome to the squad. So, ich fahr da mei Bürgerin da ein wenig am Pfosten rundum. Bis außerspeibst, du. Bis außerspeibst, du Spacken. So, da muss ja irgendwo a Wäsch sei. Ich lass die da jetzt mal stehen, Zeitl. Nur damit da a Wäsch. Damit nix passiert. Ich bin doch eh schon dabei. Jetzt bin ich halt einmal stark. Lass mich halt nicht a Zeitl stehen. So, so, mit dem Maul drin. Alter. Friss das Bettlaken, du! Oh, hab ich's jetzt kaputt gemacht? Nein, ich muss die da weiter wegfahren. Jetzt, warte. Ja, ich weiß nicht, was du. Ja, Platz machen tu ich halt, weil ich nicht hingehen kann. Ich steig gleich aus. Du steigst überhaupt nicht aus jetzt da. Dann schon. Ich nagel's zu, damit er Ruhe ist. Come on, more sheets. More sheets. I gonna sheet on you. Okay, we're all set. Cover yourself. Oh, leck, diese dummen Scheißwitze han die besten, da kannst du mir erzählen, was du willst, da, ja. Hat er jetzt gesagt, das ist okay oder passt, oder? Keine Ahnung, du redst die ganze Zeit hier. Du musst auf X da, du musst dich verstecken. Hide. Hide, ja, X, hide. Du ziehst dir quasi so eine Kapuze über den Kopf. Und nicht, dass du, wenn du rauskommst, dann so eine spitze Kapuze hast. Das ist zu dem Zeitalter eine schlechte, schlechte Idee. Schlechte Idee. Ich wirf dir zur Sicherheit noch einen Sheet ein. Kannst du einen Sheet brauchen? Hau ein, einen Sheet. Hau ein den Sheet. More sheet is more good. Du versteckst dich jetzt da. Okay. So. Ich fahr die. Du musst jetzt sagen, fahr. Du bist so behindert. Du bist so behindert, das ist unfassbar. Mach das jetzt nicht, der schluckt die ohne Scheiß, wenn jetzt der Bulle vorbei, wo du Kuckuck. Dann verramm ich die, ich schwör's dir, ich schwab die runter. Ja, aber schon aufpassen. Nur Glut. Aus der Glut. Aus der Glut, ja, also. Jetzt war's vielleicht eher. So. Das war der Moment. So. Ich fahr noch nicht zusammen. Servus, ich bin der Leo, ich hab ein Backel Sheet. Okay, see what we have here. Ja, all right, looks good. I got the good sheet. Get out of the way. I got the good sheet. Oh nein, der. Oh, jetzt fahrt er die weg. Mach ja keinen Kuckuck. Okay, time to get rid of that gardener. Ja, und jetzt soll ich den Guard zusammenschlagen oder was? Wieso schlagen die eigentlich immer alle zusammen? Was ist mit denen? What are you doing? Get the hell back to work. There's gonna be a fight. Yeah, but I think those two guys are just about to fight. Mit die anderen. Where? Over there, right there. Die schauen so gechillt aus. They're not fighting. Stop lying and get back to work. Das ist verkackt, Mann. Ja, vielleicht muss ich's anstacheln. Vielleicht hau ich ihm erst mal das Bügeleisen aufs Maul, dann werden wir schon sehen, wer recht hat. Was tust du? Ja, er soll aber selber tun. Geh an die Wand. Du musst an die Wand. Geh wieder rein. Nein. Jo. Was tust denn? Das, was da steht. Ich weiß, da steht immer irgendwas. Ja, was? Nicht grab sheet. What are you doing, woman? Woman, what are you doing? Versteck dich halt irgendwo. Ja, versteck dich nicht. Das ist gut. Wart, bis ich komm. Wart, bis ich komm. You seem to be having a great day. You got that shit right. You're looking at a free man. Oh, shit. Yep, next week is my last. Dann schlägern sie und dann komm ich. Have fun out there, stay out of trouble then. Ich soll Sheets stealen, steht da. Sag ich, die Maschine ist kaputt. Get the hell back to work. Oh mein Gott. Machine is broken. Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine. Oh, yeah? What's the problem? It's broken. I don't know, it's broken. Herr Busfahrer, Herr Busfahrer, doesn't look broken. Ja, wo ist denn Stop lying. Get back to work. Boah, ich muss jetzt da irgendwas kaputt machen. Ich muss irgendwas kaputt machen. Ich muss das Bügeleisen reinwerfen oder was weiß ich, was ich tun muss. Ich glaub, dass ich Sheets stealen muss. Soll ich? Ja, dann steal halt einmal ein paar Sheets. Was weiß denn ich, Alter? Ich weiß es auch nicht. Ich hab die Waschmaschine angemacht. Ich muss kaputt machen. Keine Ahnung. Ja, da werfen wir jetzt den Müll rein, das wird schon. Jetzt pass ich Obacht. Jetzt pass ich Obacht, das nehmen wir jetzt. Hau rein in die Waschmaschine. Sau Müll in der Waschmaschine hat noch nie geschadet. Jawohl. Und jetzt drehen wir mal auf. Oder werfen wir noch einen rein? Zur Sicherheit wirf ich noch einen rein, gell? Wo stealst denn du die Sheets eigentlich hin? Ich weiß nicht. Ich hab's übernehmen müssen. Stealst du's am Boden hin? Du Tapete bauen. Du Tapete bauen, ja. Ja, wo soll ich denn hin da? Ich weiß nicht, ich stell mich ins Eck. Ich weiß auch nicht, was ich tun soll da. Wo ist das Ding? Da fliegt da unser Ding rum. Wie kann ich das am Boden legen? Was fliegt rum? Das, da bist das du. Nein, da musst du wahrscheinlich die Sheets hinstellen. Ach so. Wieso kann ich jetzt das da eigentlich nicht mehr? Jetzt kann ich wieder nix mehr da. Jetzt ist wieder alles. Nein, jetzt kann ich's am Boden stellen. Ich muss die Waschmaschine irgendwie einstellen. Ach da, turn on steht nicht da. Ich versteh, ich verzehl überhaupt keinen Schmarrn. Dreh dich halt einmal, dreh halt einmal die Kamera und schau in die Richtung. Du wirst irgendwas sehen. What the hell? Broken again? What are you maggots doing to these machines? What are you maggots doing with these machines? Und ich schleich mich jetzt da rein, du Spacken. It's locked. Da musst du hinkommen, du Spacken, du musst mir die Tür aufmachen, du musst mir die Tür aufmachen. Ich weiß nicht wo, geh da mal irgendwo hin. Was fliegt denn da immer mit? Das ist der Polizistenmann. Das hab ich dich vorher gefragt, was das ist. Du musst irgendwo hin. Da wahrscheinlich die Schießhühner. Geh mal da raus. Geht nicht. Andere Richtung. Welche? Da. Egal. Da ist da eine Tür drin, irgendwo eine. Eine einfache, keine Doppi-Tür. Schaut nicht so aus. Außer. Außer und links, glaub ich, ist eine Tür. Die Tür da, siehst du die? Ja, aber da ist doch der Typ. Ja, deswegen musst du ja auch warten, wenn er weg ist, du Spacken. Musst da schon nach links schauen, du sollst ihn schon anschauen. Der gelbe Punkt ist er, was ich schon zum 40. Mal sag. Jetzt geh zur Tür und mach auf. Geh zur Tür und mach auf. Geh zur Tür und mach auf. Schnell, da bin ich. Da bin ich. X. It's locked. Nein, es ist überhaupt nicht locked. Schnell, versteck dich wieder. Lauf weg. Lauf weg. Schnell, lauf mir noch. Lauf mir noch. Schnell, komm. Lauf mir noch. Lauf mir noch. Ich bin so langsam. Du bist überhaupt nicht langsam. Steal Sheets. So. Steal Sheets. Steal the sheets. Dann muss ich es wieder hinlegen. Was wollen die? Nein, das heißt, du sollst das nicht hinlegen, du sollst da oben stehen, was du also willst. Ja, steal sheets. Now will the sheets will was do it? Ich hab keine Sheets mehr. Steal sheets. Das ist eine sehr verplante Scheiße, Frau! Ich muss wieder aufheben, nicht steal sheets! Ich hab B gedrückt. Alter, das wird der qualvollste A-Way-Out-Durchgang unseres Lebens. Was ist jetzt? Hand, gib mir deine Hand, Mann. Hand halten. Jetzt geh halt her. Ja, ich versuch's. Ich muss dir die Sheets geben, glaub ich. Ja, da sind die Sheets. Willst du durch? Ich hab's doch. I'm gonna steal the sheets. I'm gonna steal the sheet out of you. Wir haben fein nur zwei jetzt. Ach, bla, bla, da liegen eh noch 4000. Give me some sheets, will you? Give me some sheets. Yeah, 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 I'm coming. Ja, look at me, I got the best sheet. I got the best sheets. Da haben wir da nicht ewig Zeit. Ja, langsam halt dann auf, wie du. Da brechen wir aus. Wir haben ja, für das, dass wir ausbrechen, echt voll langsam unterwegs. Ja. First try, bitch. Boop. Du bist hier ein Mongo. Ich schwitze auch wie Sau, mit dem überhaupt nichts, das ist voll anstrengend. Wir haben ja Fett. Deswegen schwitzen wir. Wir haben so Fett, wir schwitzen beim Zocken. That should do it. Yeah. Yeah. Let's hope so. Yeah. Boah, leck, jetzt machen wir's wie ganz. Yeah, Alter. Not a fan of heights. Bist du Gangster-Rapper? Ich muss E drücken, du musst X drücken. Well, what do you mean? Oh, ich muss runterrutschen, oder was? It's sheets. It's the sheets. It's 14 times the sheets. Birgerin. Du musst nach unten drücken und dann Hui schreien. Platsch. Jetzt geh her, wir müssen das Garaus heben. X. Du Mongo, das war meine Seite. Das ist deine eigene Seite. LMB. Ich brauch aber kurz, bis ich check, was LMB heißt. Du denkst mir schon. Entschuldigung. Du hast bloß einen Buchstaben, ich hab drei. Ich darf dreimal so lang brauchen wie du. Pro-Gamer. Ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Ah, fuck it. I'll go first. Fuck it, I go first. You okay? Was ist mit dir los? Ich weiß nicht. Scheiß drauf, rein ins Viech. Yeah. Du musst ein Licht suchen. Ich kann nix sehen. Ich schau aber im Boden rein. Ich schau aber im Finstern rein. Shit down here. Ich schau aber im Finstern rein. Ja, schau halt lieber mit mir mit, wo so ein Scheiß ist. Ja, wo ist da? Da ist ein riesengroßes Licht. Da. Das wirfst du mir runter. Deine Nummer ist 303465. Ich soll ihm die Lampe hinschmeißen. Grab the flashlight. Hab ich. Geht nicht. Brauch ich nur scheiß Batterien. Eine richtige Flashlight braucht keine Batterien. Ach so. Badumts, das wissen nur Pro-Gamer, was da gemeint ist. Du bist kein Pro-Gamer, Mann. Nein, bin ich nicht. Das erzähl ich euch, wenn's größer seid. Oh. Ah, müssen mer jetzt Batterien suchen, oder was? Kommst jetzt du aa da oben? Ja. Hui! Schon wieder. Hui. Ich bin net in die Lett neigesprungen. How the hell did you end up there? Du musst zielen. I just slid down a bit to the left. What? Da ist gestanden. It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smart ass, huh? Smart ass. I'm concerned you think lighting up a dark area is smart. Du, ich weiß schon wieder nicht, was ich machen muss. Das weißt du hier nicht. Gehst du nochmal da hinten? Ja, da geht's, da kommt Dreckletten raus, da geht's nicht. Ah, da links. Da musst du raus. Jetzt da. Leicht halt für was? Was ist denn jetzt? Jetzt hat's ja aufgehängt. Jetzt müssen wir wahrscheinlich wieder von vorne anfangen. Müssen wir uns jetzt auch ganz stark halten. Jetzt ist einfach kaputt! Ja, was soll ich jetzt tun? Müssen wir jetzt das Spiel neu starten? Ist das, are you serious? Oh. Scheiße. Gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Jetzt hätt ich einen Lauf gehabt, so endlich gewusst, wo ich abbiegen muss. Ja, jetzt müssen wir das Spiel neu starten. Das ist einfach abgehackt! Aber jetzt müssen wir nicht wieder von vorne anfangen, oder? Doch, ganz von vorn. Nein, natürlich nicht, aber ich glaube, zumindest ins Loch müssen wir nochmal runterspringen. Ins Loch müssen wir nochmal runterspringen. Aber wir müssen keine Sheets mehr stehlen. I'm gonna steal some sheets for you. Ah. Du hast kaputt gemacht. Ja, ich glaube auch. Ja. Also für jede Wände gelaufen. Da brauchst du mir nicht noch. So, wer ist denn überhaupt eigentlich noch da? Ich hab überhaupt keine Chance, dass ich mich auf den Chat, aufs Spiel und auf die da konzentriere. Geht überhaupt kein Mack nicht, Alter. Wer ist denn noch da? Ab in den Chat. Leute, wenn ich da irgendwelche Donations übersehe nebenbei, das tut mir so unfassbar leid. GM Christian, merci dir, Kalle, Freiwillig, merci dir, Bayern Sandler, der Bassman, der Ringelstädter, der Jan Philipp und der Winsy Ahead. Ich glaub, die hab ich alle schon gehabt, aber ist ja wurscht, dann verzeihen wir sie doppelt. Merci dir! Merci euch! So, weiter geht's. Play local. Oh nein, oder? Drück A! Ja, scheiße. Nein, shit, das ist. Da darfst du ganz anders ausflippen, wenn das. Natürlich darf ich ganz anders aus. Der kennt mich zu gut. Du musst nach links. Du musst eben nach links, drückst auf A, bist ready? Nee, A, bist du ready? Starting. Drei, zwei, eins, los geht's. Ich brauch halt einen PlayStation-Controller. Ja, freilich, die gnädige Dame, weil's einmal in 4 Jahren mitspielt, kauf ich für 100 Euro einen PlayStation-Controller, natürlich. Vielleicht spiel ich deswegen so selten mit, weil ich keinen PlayStation-Controller von dir krieg. Hammer's ja, Schäkel, Schäkel, hier und da. Spacken, spring ins Loch, aber. Na, such die Flashlight nochmal. Flashlight! Wir brauchen die Flashlight nochmal. Ja, jetzt stress mich nicht. Stress! Oh, ich renn schon. Die Leute haben keine Zeit nicht. Es ist 20 Minuten vor 10. Bling, bling, boing, boing, geht schon. Boing, boing, wir müssen die Sheets stealen, Alter. Die haben wir schon gestealt. Steal me some sheets. Ah. Ja, jetzt hab ich B und X gedrückt und dann erst A. B, X, A, einer von denen drei ist schon A. So, eine entleert und jetzt halt noch geradeaus, links um die Ecke. Ja, jetzt hab ich's mir schon gemerkt. Zauberhaft, ich schau dazu. How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left. What? It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smart ass, huh? Smart ass. I'm concerned you think lighting up a dark area is smart. Was muss ich jetzt da? Muss ich jetzt da wieder in das, muss ich jetzt da in die Lett reinspringen, oder was? Oh, God damn it. This water smells like shit. Ah! This water smells like shit. Are you being funny now? No, I'm just stating facts. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. You're wading in actual shit. Fuck you, man. Fuck you, man, heißt's. Da ist auf alle Fälle ein Rad, an dem. Can I get some light over here? Hey, kannst du mir herleuchten? Du, ich weiß nicht. Du Spacken, sollst zu mir kommen. Grüner Punkt, grüner Punkt, Richtung dem grünen Punkt. Ja, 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 fast, fast. Ja, aber da ist ein kleiner. Bissel weniger weit rechts. Links. Scheiß aufs Gader, leicht her jetzt. Hey, Leo. Ja, ja. A valve. Go check it out. Valve, valve. Leicht halt her jetzt! Leicht halt her! Ja, ich dreh dabei. Halt dich dann starr, wenn du mich hergeleicht hast! Halt dich schon! Ich dreh. Halt dich einfach starr, ich dreh! Ich mach das! Ich muss in die andere Richtung drehen. Halt, was tust denn? Ich kann offensichtlich in der Finstern nicht drehen. Hey, the water's being drained. Das ist so laut. Find an opening. Da, wenn's einmal auf die Seite geht, stirb ich sofort. Es ist doch mir wurscht. Aber jetzt. So. Tim Birger, Spendenaufruf fürs Traumtelefon und en PlayStation-Controller für Birgerin. Ich glaub, der PlayStation-Controller war heit schon drin. Wenn du en PlayStation-Controller kriegst, spielst du dann öfter mit? Ja. Überleg dir das jetzt sehr gut, was du sagst. Da sin 1600 Leit, die da alle zuhören. Ja, jetzt spiel ich einmal im Jahr mit, dann spiel ich dann zweimal im Jahr mit. Toll! Wo muss ich jetzt hin? Weil das regt mich auf. Ich weiß nicht, du musst ja noch mal ein bisschen rundum schauen. Und dir leichten wahrscheinlich. Was weiß ich, leichten. Leichtst mir mal da her. Siehst, wo ich hingeh, leicht einmal her, weil ich nix seh. In der Finsternis. Hey, Vincent, I need some light over here as well. I need some light over here. Kannst du ums Eck leichten, sag ihm. Kannst du ums Eck leichten, sag. Frau! Ja, ich weiß nicht, wo ich hingeh muss damit. Da ist der grüne Pfeil! Der grüne Pfeil! Ja. This me! Ums Eck rundum, neba! Ja! Ja! Ziel, Ziel! Ja! Another valve over here, Leo. Rühr dich ja kein Meter nicht, ich sag das. Rühr dich ja nicht. Rühr dich ja nicht. So, hammer's schon. Looks like that one stopped the water flow. Easy. Musst sagen, easy, Alter. Easy, Alter. Easy peasy. First try, bitches. So, jetzt muss ich das Flashlight nehmen. Ich darf jetzt schleudern. Los! Andere Richtung. Ich seh die von da. Andere Richtung. Oh. Komplett andere Richtung. Jeez, is komplett lost, Alter. Rennt mit der Wampe gegen die Wand. Wow, wow. Gib mir halt jetzt die Taschenlampe. Vincent, hand me the flashlight. Gib Flashlight. Mr. Bestman, da 3 Euro für deinen Controller, Birgerin. Da hast die ersten 3 Euro für deinen Controller. Du musst jetzt da ummegehen. Was muss ich? Und dann die Tür aufmachen, bestimmt. Ich muss, wo muss ich ummegehen? Da. Da muss ich. Nein, die andere Richtung. I got a philosophy. Aber da ist doch die Tür. I go right. Wo ist die Tür? Da ist die Tür. Muss ich die Tür aufleichten? Du sollst da ummegehen und jetzt dann links ums Eck. Ja, aber guckst du mal hier hin, Alter. Da ist echt, da kann ich mich durchzwängen. Ja. Oh, Scheiße, das ist der absolute Pro-Gamer. Das muss jetzt dann links. Ah, shit. Was tust du? Weiß ich nicht, immer weh, du. Das hättest du gar nicht tun sollen. Hilfe! Da war eine Ratze, ich hab's genau gesehen, die ist da in der Wind verschwunden. Die ist in der Wind verschwunden, ich hab's genau gesehen. Ich schau mal, ob ich die seh. Da, hallo! Ja, ich brich auf. Siehst du, ich hab gesagt, da gehst her. Aber das wird uns nicht helfen, Alter. Shit. Shit. Das ist Shit. Jetzt Haus kaputt. This should work. Ja, nimmst den Stor, das sind die stabilsten. Ich geh mal streiten. Ich wollt grad sagen, hau dir den Finger an. Das sind die stabilsten Geschlosser auf der ganzen Welt, Alter. So, jetzt leicht ich. Geh mal, folgen Sie mir unauffällig. It's locked. Vincent, help me. Oh, jetzt müssen wir zur gleichen Zeit auf E und X drücken. Bei mir E, bitte. Ich muss auf E drücken. Warte, sag, sag. Eins. Lacht wie ein Behinderte. Lacht wie ein Wahnsinniger. Ja. Ich hab eins früher gedrückt wie du. Du, bei drei. Eins, zwei, drei. Jawohl. Ah! Double Tap. Oh Gott. Ich muss was trinken, Alter. Das ist, was hab ich mir da gedacht eigentlich? Nicht viel. Nicht viel. Herr Albrecht, merci für deinen Fünfer, für den Controller. Minga TV, Anzahlung für den PlayStation Controller. Das ist dir schon klar, dass du eigentlich, das hab ich nämlich, ich hab's gewusst, dass das genau das passieren wird. Du hast es nicht gewusst. Du bist jetzt öfter dabei, hab ich gehört. Das heißt, hat dir irgendjemand erlaubt zum Trinken? Trink halt dann. Ich trink weiter. Boah. Du, trink halt. Ja, ich hab doch getrunken. Trink halt jetzt. Ich hab doch getrunken. Deine Trinkereien, die kenn ich schon. Ich hab heut so viel getrunken, dann ist so viel aus einem Glasl heraus, das, was sie sich um 11 Uhr Vormittag eingeschenkt hat. Aber jetzt weiter. Komm, schnell. Ja, ich kann mit einer Hand spielen, kannst du? Let's just hope there are no rats down here. Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't. You're not scared of rats, are you? Ja, so, jetzt ist auf einmal stockfinster, was tust du jetzt? It's just that, you know, whatever. They're disgusting. Right. Jetzt schon, dass man da nicht springen kann. Ich seh nix. Was muss denn der springen? Ja, dann muss ich da halt herleichten, ne wa? Du, sie schaut einfach. Entschuldigung, ich seh nix. Entschuldigung, ich seh nix, ich kann nichts sehen. Kannst du mal leichten, bitte? Ich kann nichts sehen. Oh, mich reißt's grad selber voll. Frau, sehst du mich, wo ich bin? Ja. Sehst du mich? Folgen Sie mir. Schau ja, eine geht mit. Da steht sie in der Finster und redet mit. Geh mir nach jetzt, solang du noch irgendwas sehst. Fix, Mari, links. Oder haben wir da gekommen? Jetzt kenn ich mich nimmer aus. Ich kenn mich auch nimmer aus. Gehen wir halt mal da lang. Da gehen wir mal lang. Wo bist du jetzt? Ich weiß nicht. Da vor mir nicht. Lauf mir nach. Ich lauf jetzt einfach davon. Ha! Oh, haben wir da, haben wir richtig. Shit. Guard, up there. Versteck dich. Wo, wohin denn? Weiß ich nicht. Ach, da oben ist ein Guard. Wo, wo? Ich seh nicht. Über uns. Ja, das ist mir schon klar, aber ich seh nicht, kann uns der sehen? Ich hab keine Ahnung. Mit, glaub ich, hoffentlich nicht. Ah, leck, ich erstick gleich vor lauter Blödheit. Ich versteck mich, wenn er mich nicht sieht, dann wenn ich ihn nicht sehe, dann sieht er mich auch nicht. Schau mir einfach gegen die Wand, Alter. Hat funktioniert. Oh. Schau du auch. Ich seh da, du bist Bugel, merci für den Fünfer. Flo, merci für den Zwickel. Herbert, merci für den Fünfer. Die Leute, die kriegen einen Vogel. So, ich tu jetzt mal das Ding da weg. Du musst mir helfen. Drück mal Rrt. This way. Oh, Zirngebi, merci dir. Oh, fuck. Fünfer am Tisch für den Controller. Zero Deep Fight, jetzt reißt's jetzt dann wirklich mit euch zwei zu, gell? And nothing to climb on either. Sagst Dankeschön. Dankeschön. Wie sagt man? Merci. Here. Zirngebi, merci dir. What for? Because I've got an idea. Turn your back against mine. Oh, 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 jetzt wird die. Das hab ich im Trailer gesehen. Das Just remember to push against my back. Vince, merci dir. Birgerin hab ich vor der Zeit mit eurer Wauke am Dampfspazieren gesehen. Und jetzt beteilige ich mich natürlich an ihrem Controller. Also du hast jetzt gerade einen PlayStation-Controller gekriegt. Ist dir das klar? Ja, ich spür das. Easy now. Fast. It'll be much quicker if we go together at the same time. Du weißt selber, wann du drücken musst. Kannst du das erkennen? Nein, immer. Weißt du, wann du drücken musst? Ja! Wie oft? Siehst du den Punkt da hin und her? Ja. Ich schätze jetzt einmal ganz schwer, dass wir beide, und zwar beide, wenn er da unten ist, müssen wir drücken. Ja, also fangen wir an. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, Wieso zählst du damit? acht, Ah, ich hab verkackt! Whoa, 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 slow down! Okay, okay. Ich hab verkackt, du Spacken! Ich zuerst! Druck! Ich hab nochmal verkackt! Mann. X. Ich muss ja ein bisschen Spannung aufbauen. X. Jetzt mein ich verkackt. So schaut's aus. Oh, jetzt hab ich verkackt! Hey, take it easy, man. Okay, all right, all right. Du? Jetzt. Jawohl! First try, bitch! Double tap! Boah, ich bin noch schon aufgewachsen. Double tap mit Tröt! At last. Afraid of heights? Something like that. Are you fucking serious? Fucking serious. A wrench would be nice. There's only one place you can get that, the workshop. Yeah. Damn it. I guess it's the same way down, right? Oh, na, oder? Yeah. Oh, no. Was? No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Ich schmeiß die, ich schubs die und ich spring rein. Ja. Dann fallst du weiter. So wie es sich gehört. War's das? Spätestens. 10 vor 10. Wen geht schon noch? Magst nimmer? Doch, doch. Schwitzt. Ja. Das war jetzt so aufwühlend. Ich tu dabei kurz sündigen. Mister NXT! Ein 20er ist zu viel und du weißt es. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Kauft der Birgerin mal was Ordentliches anzuzeigen. Anzuzeigen bei Birger. Stimmt, sie hat gar kein Vollbier-Squad-T-Shirt nicht oder gar kein T-Shirt von mir. Schande über dein Haupt. Der Marketing-Manager ist empört. Ich hab koans kriegt. Das muss ja keiner wissen. Der hat mich vergessen einfach. So. Wieder mal Grüße aus dem Erzgebirge und Glück auf. Herr NXT, Bussi aufs Nussi, danke. Du, druck einmal X, gell? Druckst du einmal X, dass du ein wenig hochwehen. I could do this all day. Den ganzen Tag kannst du das tun. Das wär mir neu. Was? Hat er grad gesagt. Ja, ja. Was ist mit der Smuggle wrench to your cell? Smuggle wrench? Was ist denn ein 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 Wrench? Ein Monkey Wrench. Was ist denn ein Wrench? Das ist doch ein Schraubstock, oder nicht? Was hast denn du da? Oh mein Gott. Was hast denn du da wieder? Ein kleines Loch. Ich nehm mal das da. Nice saw. Nice saw. Was soll ich mit der? Saw. Wrench is a, I can't stand leaving a loose nail like this. Schraubenzieher. Wo ist denn der Schraubenzieher? That's better. Ist nicht ein Screwdriver ein Schraubenzieher? Na, schau hier, ein Ding, ein Schraubenschlüssel. Hey, that's my wrench. It is? Okay. Oh, Entschuldigung, der feine Herr, das ist sein Schraubenschlüssel. Heiliger. Ich glaub, dass er nicht ganz sauber ist. Schlagen wir ihn zusammen. Ja, du bist so der Schläger. Ich schlag ihn zusammen. Wir müssen den ablenken irgendwie. Ich weiß schon gar nicht, wo du bist. Hey. Da bin ich. What do you want? Boah, ja, deinen scheiß Wrench möchte ich. Yeah. What do you want? Quick question for you. Turn that, was? Turn down deine attitude. Nächster. I just have a quick question for you. Opa, what day is it? Lass dich nicht pflanzen von ihm, scheiß ihn mal zusammen, den Dulli. Monday? No, no, no. Date. I need to know the date. Boah, unbewusstes Ziel, das hab ich natürlich gewusst. Tschüss dann. So, Wrench is gone. Und jetzt halt, die müssen wir jetzt in unsere Zelle schmuggeln, aber wie? Da unten durch, da ist doch so ein Loch. Ja, aber da haben wir noch nicht fertig. Einen Weg haben wir schon, aber das muss jetzt da in das Loch reinschieben. Was? Shit! Schiebe! Holy shit, Alter! Mei, jetzt schmeiß rein. Schnell. Ich weiß nicht, auf was er wartet. Schmeiß halt jetzt rein da. Schmeiß halt! Muss ich ablenken? Warte mal, ich tu mal den Guard ablenken. Ach so, ja, ich weiß. Ja, ich weiß es auch nicht, aber schau. Ach so, ich muss da, ach so. Ich muss auf der anderen Seite, muss ihn nehmen, weil durchschmeißen geht nicht. Stimmt, das hört man. Da hat er recht. Da hat er recht. Looks like there's something behind that bin. Ja, riesendroßer Mülleimer, du Spacken. This could be useful. Ja, das ist useful. Mach ich auf dann. Der andere steht da, sitzt im Eck und als mehr in den Sick einscheißen. So, I got the wrench now. So, jetzt musst du durch. Jetzt musst du zum Polizisten nochmal, der bei dem Metalldetektor steht. Wo? Ich glaub rechts, wo der gelbe Pfeil ist. Da, ja, da, da. Und rechts. Easy peasy. Und rechts, oder wo? Nein, dann weiß ich nicht, wohin. Weiter bin ich ja noch nicht. Ich bin da schon. Folgen Sie mir unauffällig. Geh mal in High Voltage. Ja, nein, wir gehen nicht in High Voltage. Ja, okay, dann gehen wir in High Voltage. Schau mal, Sabotage! Ich sabotiere. Sabotage! Jawohl! There we go. That should shut off the metal detector. Ich hab irgendwas Cooles gemacht, das stimmt. Das heißt, so hätte man's auch machen können, dass wir jetzt halt einfach durchgehen und es war wurscht. Kannst wieder rausgehen. So. Draufgeschissen, ey. Jetzt gehen wir da mal runter und schauen, was passiert. Folgen Sie mir unauffällig. Sabotage! Sabotage! Kann ich leider nicht auswendig. Muss man auch nicht können. Oh, da war ich vorher. Da bin ich vorher eingeliefert worden. Ja, ich wahrscheinlich. Draußen ist wahrscheinlich schon wieder eine Riesenschlägerei. Geh mal, geh mal. Ah, da können wir jetzt nur zu unseren Zellen, glaub ich. Links. Können wir uns ja quasi jetzt frei bewegen. Das muss ja gar nicht mehr so schwarz sein. The wrench ain't getting through that. Da können wir nicht, da können wir nicht, da können wir nicht durch. Gehst du mir rein, ja? Ja, ich wirf's da wieder. Servus. You know the drill. Howdy, geh halt schnell vorbei. Nein, ich kann nicht, was soll ich jetzt da vorbeigehen? Was, das ist nicht gespannt. Ja, da such die jetzt und find den Ding. Ja, nicht, wenn's da ich vorher, weiß ich nicht. Warte mal. Jetzt, warte mal. Jetzt, warte mal. Da, ich geb's dir da am Fenster. Vorne links. Nein, hinter dir. Hinter dir. Da, ich seh dich. Ja, ja. Get on the other side. Ui. Schaut gut aus. Schaut gut aus. Es ist aber eine einzige Sicherheitslücke, dieses Gefängnis. Eine einzige. Grad, dass ich nicht einfach vom Fenster aussteigen kann. Zugesperrt ist nix. Und man kann den ganzen Tag umeinander sabotagen. Jetzt muss er da vorne aufmachen. Ich geh voran. Folgen Sie mir. Hey, guard! Hey, guard! Stimmt, jetzt hab ich das Ding. Wow. They actually fixed something around here. Immer schee gemütlich. Immer schee gemütlich. Ja, ja, eh. Ja, ja, eh. So, da wird's jetzt nochmal interessant. Wie stellen wir das jetzt so? Ja, mal telefonieren. Autsch, nach Haus telefonieren. Ich red jetzt einmal mit dem Teufel da und schauen, was passiert. Hey, boys, there's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here. Ich geh da rein, oder? Ja, du gehst, geh ganz schnell. Geh ganz schnell. Ich muss aber nicht aufführen. What's going on? What's going on? Dealing drugs. Ich bin jetzt aufgegangen. There's something going on downstairs. I think it's a fight. Rein, das kriegst du schon. Schau du, ich komm dir. Let's go. All right, step aside. Let's go. Also auf alle Fälle um. Ich komm, ich komm, ich komm. Ja, ich bin schon. Passt. Ich bin auch gleich da. Shake down! Up against the bars, inmate! Did you hear me? I said up against the bars! Oh, oh. Mister MRC! Triff dich! Merci dir. Das ist immerhin eine Situation. Das stimmt. Merci dir. Grüße an Birgerin, die stellt sich nicht halb so blöd an wie meine Freundin. Jetzt hab ich gedacht, ich hab jetzt eigentlich gemeint, der Satz endet mit, die stellt sich nicht halb so blöd wie du. Weißt du eh, was ist? Help Vincent! Ich muss dir helfen. Ich muss dir schauen. Du musst mir die Wrench geben. Gib mir die Wrench! Jawohl! Und wenn sie mich durchsuchen, dann steck ich sie wieder zurück. Jetzt finden sie das Kloloch. Was ist da? Not here. Should hide it somewhere else. There's gotta be a better place to hide it. Get over here. Now stand right there. Do it! Ich hab's versteckt. Hoffentlich funktioniert das. Ich hab's versteckt hinterm Heisel. Mister Proxy, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank und viel Spaß mit dem Zeug. Ich hoffe, es taugt dir. Please let me know, ob's dir taugt. Back up against the bar. Dankeschön. Sir, it's clean. Dass aber keiner das der Hau die Scheißhaus da anschaut, da wo rundum alles umeinander gehaut, also weißt. War doch vorher schon so, oder? Da fehlt's aber auch irgendwo am Willen. Ja, an der Willenskraft. Baby, you good? Ich hab Besuch. Besuch von der Alten. Oh, leck, da wird sofort geschmust. God, I missed you. Don't touch me. I miss you too. I'm offended. Jetzt kommt ein bisschen Story. Storytime. Linda, I got a plan to get out of here. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. This guy wants to take him down as much as I do. Du hast nichts gesehen. What? Why? Das hörst du. I don't know yet, but I'll find out. Luchsenohren. Okay. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Shit. I miss him, Linda. Has he found out? No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good, good. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Wer ist das? Yeah, I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. Ja, ich muss da Chat lesen, ich muss da zuhören, was soll ich noch tun? Rauchen muss ich, den Schmarrn muss ich mir anhören. Maybe she just missed her bus. I'll wait some more. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell? Sexuelle Belästigung am Arbeitsplatz. I'd like to make a phone call, sir. Let's go. Was ist das? Emma. Schaut, Emma. Yeah? Carol. Wo ist Emma? Why aren't you here? Because I'm at home expecting our baby. Ah, das ist ein Insider, den verstehen wir bloß ich und du und sonst keiner. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Hello? Kannst du auflegen einfach mittendrin, wenn ich di aus dem Gefängnis anruf? Was kann man jetzt auf die ganze Hintergrundgeschichte drauf haben? So, so ist das also. Tschüss dann! Das kann nicht ohne gehen. Ich hab die ausgesteckt. Ja. Kiste ist sauber ausgesteckt. Did you hear about the weather? There's a storm coming. I did. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. Was, wir hauen mal heute schon ab? Heute hauen wir mal ab. Was passiert denn dann? Das ist das Spiel schon wieder vorbei. Die Nacht kann ja lang sein. Das kann eine unendlich lange Nacht sein, ja. Jetzt war's halt schon 10. Ja, ein bissel geht noch. Was sagst du? Was sagst du? Was sagt ihr? Was sagt denn ihr da dazu? Das ist die wichtigere Frage. Aber jetzt war eine gute Break-Time. Bissel geht. Ich glaub, wir haben ja grad so ein Kapitel abgeschlossen. Ja, ich glaub, dass das, aber wir haben ja so Checkpoints, da können wir, Checkpoint. Da können wir nächsten Montag, falls die Menschen da draußen Lust haben, ja weitermachen. You got the wrench? Yeah. Just don't drop it, okay? Are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. Müssen wir nochmal. There's nothing to hope for. Bevor wieder alle abhauen, lasst mal ein Like und ein Abo da. Ja? Liken schadet nicht. Du weißt nicht für was, aber likest einmal. Du musst es eigentlich sagen, du bist der Vorstand. Lass ein Like da, jeder, der kein Like da lässt, schlägt seine Schwester. Nein, das sag ich sicher nicht. Jeder, der kein Like da lässt, der schlägt seine Kniescheibe. Seine eigene. Jeder, der kein Like da lässt, tut irgendwas Ekelhaftes. Sag ich was. Jeder, der kein Like nicht da lässt, soll sein Leben lang Passwörter mit der Fernbedienung vom Fernseher eingeben müssen. So, jetzt haben wir's. Oh Gott. Hand over. Ich muss aufschrauben. Yes. Und dann musst du aufschrauben. Wenn er mal runterfällt. Dann hau ich dir noch einen Arsch. Und jetzt ein bisschen bei. Ja, ja. Ich hab schon gesehen, dass du gedrückt hast. Hab schon gesehen, hab schon gesehen. Ich bin voll dabei. Maxi, merci für den Zwickel. Die sollen die Ärmel beim It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me. Ein bisschen geht, ein bisschen geht. I sure hope so. Möchtest du ein bisschen leiser mal? Ich kann das bei mir selbst, bei mir auch. Ach so, das ist in Ordnung. Das ist schon ein cooles Konstrukt. Wir haben beide Headsets da angeschlossen mit so einem einfachen Stecker, der hat 6,99 gekostet. War echt in Ordnung. So, dann müssen wir umspringen. Komm, auf geht's. Vincent, los! Weil ich schau, wo muss ich A drücken? Während ich schau, wo A ist. Ah, der Rauchmelder! Düt, düt, Motherfucker! Düt, ah! Ich bin da! Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Nein, da müssen wir. Komm, komm. Folge mir. Ja, ich folge. Komm, komm. Da am Punkt, da geht. Hopp, hopp. Da, ich hab Ameisen. Ja. Oder die fahren umeinander. Warum? Ich weiß nicht, wo soll ich hin mit den Ameisen? Hättest du die nehmen sollen? Weiß ich nicht, das schaut nimmst. Ich mach's wie du, ich sag einfach bloß, push irgendwas, dann push ich irgendwas. Wo war ich das? Ah, da, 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 komm, komm, ich hab's gefunden. Weil, siehst du, Sachen, wo man was tun kann, die haben gern mit Farbe umrandet. Siehst du das da oben? Siehst du das da oben? Ich muss dich jetzt zur Pro-Gamerin ausbilden. Ach so, das gibt's da. Ach so. Freilich, schau hin. Steal some sheets. Holy shit. Auf jetzt mit dir, du. Runner mit dem Ding, jawohl. Weg damit, ein ins Loch. That's what she said. Kommst du? Was? Weiß ich nicht. Oh, krabbelst du hin? Oh, es ist so einfach. Ich steck mir meinen Kopf in deinen Arsch ein. Greif dir mal zu. Wird's nicht? Hey, ja. Ach so. So, mit meiner Fetten natürlich nicht erkannt, dass wir da durchgehen. Da vorne sind jetzt zwei gelbe Pfeile, siehst du das? Siehst du das? Das ist nicht gut. Das sind Wächter. Nicht wieder zurückgehen! Lass jetzt vorbei! Geh jetzt! Du gewamperter Uhu! kriegen mer schon. Jetzt versteckst di da hinter der Kiste. Tu mir nix. Tust immer mal nix. So. Did you get your car fixed? Also, nah, jetzt pass auf. Not yet. Ich lur jetzt da mal voran. Okay, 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 das is noch net tragisch, is noch net tragisch, is noch net tragisch, is noch net tragisch. Da is eigentlich gar nix tragisch, außer mir müssen da jetzt rein, dann haben wir natürlich gefickt. Folge mir unauffällig. Folgen Sie mir, folgen Sie mir, folgen Sie mir, folgen Sie mir. Links! Links! Ja, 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 passt schon, passt schon. Da is die einzige. Did you get your car fixed? Da is die einzige. Nah, not yet. Psst, Vincent. X. Come on. X, geh mal, auf mal, miteinander auf. Ja, ja. Oh, shit. Damn. We gotta bust this door. Okay, on three. One, two, wait, wait, wait. Da darf man uns jetzt nicht mehr tun. Da darf man uns nicht, weil sonst hören sie uns. Was müssen wir tun? Wieder gleichzeitig auf X, gleichzeitig aber. Weil sonst hören sie uns. Okay. Wenn der Blitz einschlägt. Wenn der, oh, leck, is das fies. Warte, das nächste Mal, wenn du einen Blitz siehst und hörst, drückst du auf X. Warte mal, warte mal. Jetzt. It's working. Just a couple more like that. Das is literally aus Die Verurteilten. Der macht das genau, also der haut aufs Rohr drauf, wenn's blitzt. Bester Film ever übrigens. Benny okay? Einmal noch, einmal noch, einmal noch. Ja, ja, das kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Hey, Vincent. Yeah. See that tower? Yeah. First try, bitches. That's where we're heading. All right. Hey, watch out. Shit. Okay, was müssen wir jetzt wieder tun? Ja, wir müssen schleichen. Ich weiß nicht, wohin. Da dort rauf oder was, aber, oder da umspringen, aber wie? Ich schau jetzt mit Leiter rauf. Ich probier's mal an der Leiter um. Ja, ja, folge mir, folge mir. So schnell wie du kannst. Ich steh am Rand. Oh Gott, sie ist schon wieder lost. Ja, auf, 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 auf. Auf. Bist du da vorne links? Ach, der ist scheiße, der ist ja. Du musst mir jetzt einfach folgen. Bist du links oder rechts? Nein, ich bin direkt vor dir. Okay, komm zu mir, komm zu mir. Da oben, da oben, da oben, da oben an die Wand. Und auf. Don't move! Oh nein. On the ground now! Da ist hinter uns ja noch jemand! Da haben wir nicht aufgepasst. Den haben wir verkackt. Ja, den hab ich nicht gesehen. Den hab ich einfach nicht gesehen. Ich weiß ja gar nicht, wo wir überhaupt dann hin müssen. Aber das müssen wir einfach jetzt nochmal probieren. Hopp, hopp. Ja, hopp, hopp. Ja, hopp, hopp. Du musst auf B drücken, dass du von der Wand wegkommst. Das ist immer schon so. Ja. Die Frage ist halt dann, ob wir nach da hinten müssen. Sofort nach rechts jetzt. Sofort nach rechts und mir noch. Du siehst mich dann schon. Rechts, rechts, auf der rechten Seite rechts. Nein, du versteckst dich da nicht, weil dann sieht dich der andere wieder. Siehst du mich da vorne? Folgen Sie mir. Don't move! On the ground now! Du bist schuld! Der hat dich gesehen und nicht mich. Ich sitz immer noch da oben. Ja, ich mein, ich kann vorbeilaufen. So, jetzt aber. Zefix! Dem schleicht man jetzt sofort noch. Auf und rechts. Und langsam noch hin. Schleich, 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 schleich. So, jetzt schaut er dann Viere und wenn er auf die andere Seite. Wenn wir halt auf der Seite gehen. Nein, weil er da umgeht. Der geht nach links um jetzt. Pass auf. So, jetzt kommt. Nimm. Komm, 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 komm. Schneller, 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 schneller. Du kannst auf. Und da hin. Und dann sieht er uns. So, und jetzt folge mir langsam. Kann man da wieder rein? Nein, kann man nicht. Müssen wir da oben? Schauen wir gut aus. Was war denn das für ein Spacken? Vincent, was tust du denn schon wieder? Ja, jetzt musst halt du vorangehen oder Ja, ich muss mich doch erst orientieren. Orientierungsbürgerin orientiert sich hier rum. Haben wir gar nicht geschaut, ob da irgendwo ein Guard ist. Ja, dort auf, ja. Schau Schaut gut aus, schaut gut aus. Schaut em gut aus. Jawohl. Come on, man. Was that really necessary? Fuck. Ich weiß überhaupt net, wo ma hin sollen. Wart emol, wart emol. Schau dir die Weltkugel an. Hey, mir haben alle Zeit der Welt. Mir bringen grad aus dem Gefängnis aus. Lass mich mal die Weltkugel anschauen. Let's see, the Pacific Ocean. Ah, that sounds nice. Außi, außi, außi. Ah, da kann man außerspringen vom Fenster übrigens. Da kommt nämlich mit Sicherheit jetzt dann irgendjemand und dann muss man da außerspringen, das ist garantiert. Oh, das ist ein Vogel! Vogel! Here you go, buddy. Have fun out there. Ich hab einen Vogel freigelassen. Ich weiß nicht warum, aber ich hab ihn frei. Was tust du? Ja, wo soll man hingehen? Weiß ich nicht, wir müssen weiter, komm. Da, ich meine. Ich wollt draußen rumgehen. Ich tu herumspähen. Ich tu spähen. Was? Ich hab. Späh, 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 späh. Shit. Careful. Vorsicht. Vorsicht. Vollsicht. Wo jetzt die hin? Ich weiß gar nicht, wo wir hin müssen. Oben wieder auf. Ich latsch dir die ganze Zeit. You see that Carson show last night? Nah. Any good? Great. Who was on it? Who? Who were the guests? I can't remember. I must be getting old. Kommen jetzt garantiert gleich auf. You're not getting old. You're just drinking too much. Was? Oh, mein Herz schon fast. Ja, das ist schön. Müssen wir noch weiter runter? Area A. Nein, da geht's nicht weiter. Da geht's nicht weiter. Da geht's nicht weiter! Konzentration jetzt. Woher? Und dann twingt ohne Leute. Die Frage ist, was wir jetzt. Da waren wir auch schon. Das ist nicht schlimm. Das ist nicht schlimm, da seht keiner her. Die Frage ist, was wir. What the hell were we talking about? Was wir da jetzt. Carson. Right. You see it? I already told you. No. Well, you should have. It was great. What the hell are you talking about? You're all mixed up. Müssen wir an Dinge da irgendwie vorbei, oder wie? Woher weißt du das? Weil da hinten die Tür ist die einzige, die ausseführt. Da schnell was probieren. Andere Seite. Das ist überhaupt nicht wahr, dass wir da hin müssen, glaub ich. Schauen wir da. Aber irgendwas müssen wir da, keine Ahnung. Ah, da aus dem Fenster raus, komm. Das weiß ich nicht. Die hol die. Die hol die. Da, rechts, da, komm. Und raus. That's the tower. Watch out for the spotlight. Oh, oh, das wird jetzt ekelhaft. A musst drücken. Nein, du drückst B. Das ist B! So. Die Frage ist jetzt halt, wo wir jetzt hin müssen. Jetzt müssen wir da oben. Siehst du, dass da vorne der Tower ist? Ja. Der tut leuchten. Der tut leuchten. Der darf uns nicht anleuchten. Ich renn jetzt da runter und du rennst mit. Komm. Und hinter der Mauer verstecken. Shit. I need to get out of the searchlight. Voll genau. Ich hab ihn beinahe gesehen. Der seht dich ja gleich, wenn du nicht wieder an die Wand gehst. Was tust denn du eigentlich? Warum hältst du nicht einfach Start? Hast du einen Schlaganfall an der Wand gehabt, oder was tust denn? Herzkasperl gekriegt, weil das Licht vorbeigefahren ist. Ja, ich wollte, wenn es da weitergeht. Ich wollte gleich schon wieder in die richtige Richtung. Also da wuseln wir uns noch durch und dann, das schaffen wir noch. Und dann schleichen wir uns. Ist das ein Deal? Ja. Ja. Also, weiter geht's. Stopp! Shit. I need to get out of this. That's the tower. So, der Stream dauert bis um 4 in der Früh. Tschüss dann. Lauf, lauf, lauf gleich viere, lauf gleich viere, lauf gleich viere, lauf gleich viere, lauf gleich viere. Bleib hinter der Mauer. Shit. I need to get out of the searchlight. Und los. Shit. I need to get out of the search. Ja gut, das wird jetzt aber, da war jetzt aber auch gelaufen. That's the tower. Watch out for the spotlight. Nochmal, geht schon noch. Shit. I need to get out of the searchlight. Pass auf, sobald er wegfahrt, lauf. Nein, lauf, sobald er wegfahrt, laufen wir wieder. Shit. I need to get out of the searchlight. Oh Mann, schon. So, jetzt pass auf. Jetzt warten wir ein wenig, schauen wir mal ein wenig, wo er umeinander liegelt. Siehst du den Vorsprung da rechts vor dir? Da, wo du hinschaust, rechts vor dir. Das Eck. Den da. Ja. Da laufst hin, wenn ich dir sag. Jetzt. Good jobs. Gehst ein bissel vierer, dass du ein bissel was siehst. Drehst die Kamera ein wenig, dass du mich siehst, und da laufst rechts neben mich hin. Siehst mich da? Jetzt. Ich muss nicht so unfassbar schnell. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Absolutes Pro-Gaming, sag ich da. Ich denke, du siehst mich, rechts neben mir laufst hin, und zwar, wenn's Licht weg ist. Geht schon, geht schon, geht schon. Und jetzt laufen wir beide. Und zwar, warte mal. Jetzt. Einfach vieri da und twint. Einfach vorn geradeaus und twint. Passt schon, passt schon, passt schon, passt schon. Das, glaub ich, ist eh vorbei. Nein, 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 nein. Okay, weiter, auftreten. Du musst nicht. Bleib unten, bleib unten, bleib unten, bleib unten. Mir passt schon. Wo ist das Licht? Wo ist das Licht? Konzentration, Kinder. Okay, nicht bewegen, nicht bewegen. Jetzt kannst du aufspringen. Nicht X. Weiß ich nicht bei dir. Nein, du musst da auf. Ja, aber jetzt kommt er gleich noch das Licht. Das Licht ist auf der anderen Seite jetzt nicht mehr. Warte. Wie springe ich denn da rauf? Ich weiß nicht, das muss dort stehen, ich weiß nicht, wo du aufspringst. Jetzt spring. Von der Mauer weg, geradeaus hingehen. Wieso kannst du da nicht hinspringen? Du kannst da hinten Treppen auch rauf, okay, aber das ist jetzt ein, ja, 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 passt schon. Lass mich was ausprobieren. Siehst, wo ich hingegangen bin, oder? Hast du jetzt ein Dusel gehabt? Du hast Dusel gehabt. Wieso hab ich Dusel? Ich bin schon da, wo wir hin müssen. Du stehst mitten da. Ich wirf die Frau. Jetzt, wenn das Licht weg ist, laufst zu mir. Alter, hab ich jetzt einen Schlaganfall gekriegt. Ich hab ihn! Du musst die Leiter raufkommen. Den, wenn wir jetzt zu zweit umhauen hätten müssen, dann hättest mich einfach hängen lassen! Ich hab Angst gehabt, ich mein, das So. Tower ist aus. Weiter geht's. Andere Richtung. Ja, ja, weiter, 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 weiter. We can use that wire. We just need something to slide down with. Jetzt müssen wir irgendwas finden, wo wir uns an das Schnürl anhängen müssen. Oder können. Ich mag jetzt nimmer. Da tun wir uns noch runter. Was haben wir da? Da suchen wir irgendwas. Durchsuch die Bude. Kleiderbügel. Kleiderbügel links. Hundertprozentig. Ja, so nimmst du. Nimmst du auch. Da, X. Da, mit dem seilen wir uns ab. Abseilen. Bist du da? Nein. Ja, ich als Erster. Ah, shit. I hope I can do that too. Du musst warten, bis ich fertig bin. Jetzt gehst du hin und drückst wahrscheinlich X. Nein, A. Nice! Oh mein Gott! Was dust denn? Shit! Oh, oh. Okay, boah, leck, ich bin der Captain! Ich bin der Captain Mülker! Du musst klettern! Auf mich wird geschossen auch noch! Wie muss ich klettern, Lex? Wie? Das steht doch dort, wo du klettern musst. Nach oben drücken halt. Auf mich wird geschossen! Du musst gehen, ja! Oh Mann, jetzt haben wir ein Alarmmaske, das kann doch nicht gut sein für uns. Au! They're shooting at us! Okay, jetzt wird's krass. Okay, jetzt weiß ich auch nicht, was wir machen müssen. Lauf einfach. Lauf einfach hin, wo du meinst, wo. Ja! Hey, Vincent, help me with this door! X! X! Was tust du? X! Ja, warte! Tappen, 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 tappen! Oh, lecker. Du laufst links, ich lauf rechts, sorry. Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me! I've got no intention to stop! Los, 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 los! Lauf, Forrest, lauf! Lauf und spring! Springen und rutschen und wieder springen! Springen in drei, zwei, eins! Jawohl! Oben in Haben wir jetzt durchgespielt? Durchgespielt. Pro Gamer. Schmarrn, oder? Nein, wahrscheinlich halt nicht, aber wer weiß, wie das draußen weitergeht. Ich find das Spielprinzip eigentlich sehr cool, dass du da gegenseitig so helfen musst. Das ist echt eine geile Idee. Hey, I've been meaning to ask you something. Schauen wir uns nur noch das vorbei. Du hast geschafft. What's that? Hast geschafft. Back in the prison, when we climbed that shaft, Aber Statement you know, the back-to-back thing? Yeah? What about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. I'm just glad it worked. Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Ein Drittel haben wir. Sauber. Das ist nicht schlecht. Bist noch zwei Streams mindestens da. Here. So. Schluss. Aus. Schluss aus. Ende Gelände. Ende Gelände Popende. Locht's blöd. Und, was sagst? Ha, schweißtreibende Gefängnisausbrech-Action. Richtig, richtig harte Arbeit, Alter. Aber Schneiden, rendern, hochladen. Ich hab mich gar nicht so blöd angestellt. Das hat doch eh passt. Was sagt der Chat? Press triple fuck. Ich hab Schlimmeres erwartet. Für die Birgerin. Und lasst ein Like da, wenn's, ne, wir brechen jetzt einen Stream-Like-Rekord, dann ist nämlich nächsten Montag wieder dabei. Sollen wir das nächsten Montag nochmal tun? Was halten Sie davon? Können wir lauter Nein sagen. Bis zum nächsten, was, kann man eigentlich einen, weiß das jemand, einen PlayStation-Controller, kann man den einfach am PC anstecken und der geht? Das wär toll. Dann kriegt's einen. Dann kriegt's einen. So blöd hat sich der Birger gar nicht angestellt. Find ich auch. Es geht so, geht so. Was ich halt cool finden tät, wenn wir beide einen Controller haben. Das ist so ein richtiges Controller-Spiel. Aber ich hab's probiert mit dem anderen, aber es ist nicht gegangen. Ansonsten, was sagst du zum Spiel? Passt. An sich ist ganz witzig, oder? Da ich ja die totale Ahnung hab und dauernd Spiele spiel, kann ich sagen, das ist schon im oberen Drittel. Ja, schon im oberen Drittel. Vor Super Mario. Was auch immer das heißt. Vor Super Mario. Nein, da ist nix. Vor Super Mario ist nix. Paminger Style, ich weiß nicht, was das mittendrin jetzt soll, aber jetzt hört's halt bitte mit den Donations auf, wenn das heut nicht genug war für das restliche Jahr, dann weiß ich auch nicht was. Bin leider jetzt erst da, schauen wir's grad von vorne an. Paminger Style, merci für deinen 25er, Bussi aufs Nussi. So, ja, dann tät ich sagen, Hau ich mal ab, oder? Haust schlecht. Könnt ihr euch jetzt noch unterhalten? Ja. Unterhalten wir uns noch einmal Minuten oder zwei oder vier oder acht und dann, und du haust ab. Ich schleich mit. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bitte um einen Applaus für die Birgerin. Dankeschön. Merci, hat Spaß gemacht. Wir werden uns schon mal wieder sehen. Pfiat euch. Ja, nächsten Montag. Ich kauf jetzt nicht für 100 Euro einen PlayStation Controller und du sagst dann nächsten Montag, ja, tschüss dann. Dann sag ich, fickt euch. Zu mir? Ja. Du sagst zu mir, fickt euch? Ja. Okay. Macht es gut, servus. Hauen Sie hinein, tschüss dann. Nimm's, nimm es und lauf davon. So, jetzt muss man das einmal auf die Seite da. Ich schwitz auch wie eine Drecksau. Kruzifix, Leute, was ist da los gewesen? So, schalten wir da mal wieder um. Jetzt bin ich eigentlich, bin ich spiegelverkehrt oder nicht? Alter Schwede! Erstens, wieso ruckelt die so komisch? Was ist denn da wieder kaputt? Gehen wir mal back Back to the main menu. Ich hoff, dass das gespeichert is. Dann der Greenscreen is heit a anderer, das werds wahrscheinlich aa gsehn haben, deswegen haben meine Hoor aa so komisch zugeschnitten und da is auf einmal was zu und was weiß ich, was is, Alter. So, Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten, ich muss da reinschauen, das bin ich nicht gewohnt, dass Kamera vor mir is, das is voll behindert. Machen wir da einmal zu. Da, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Also wenn die 2, 2,5 Stunden nicht wie im fucking Flug vergangen sind, dann weiß ich auch nicht. Erstens einmal, mir unterhalten uns schon gleich nochmal. Aber erst einmal vielen herzlichen Dank an dieses Level von, oder an Loyalität, dass mit mir heit 1600 Leit sind, damit hab ich ehrlich gesagt nicht gerechnet. Um ehrlich zu sein, nicht gerechnet. Versprochen, Birgerin kriegt von mir bis nächsten Montag erstens eine Vollbier-Squad-Uniform und zweitens kriegt's einen PlayStation-Controller von mir, wenn's wirklich einer unbedingt haben möcht. Damit kriegen wir's also ein bissel indirekt dazu, dass ihr öfter mitspielt. Wenn ihr da Bock drauf habt, lasst ein Like da. Wenn du dir das danach anschaust, keine Ahnung, gerne in die Kommentare, weil so bring ich's dann dazu, dass dann aa einmal mitspielt. Ich kann mir vielleicht aa einmal, also das da war ganz cool, wenn wir A Way Out fertig spielen, weil das sehr cooles Spielprinzip ist. Es ist zwar nicht wirklich schwierig, was aber für, wenn ich mit ihr spiel, genau richtig ist. Ja, aber es ist cool gemacht. Es ist eine super geile Idee. Es ist mit sich eine nette Story, wo ich jetzt leider nicht so viel mitgekriegt hab, aber wenn ich auf noch eine Sache mehr aufpassen muss, wenn sie neben mir sitzt, dann wird's halt noch schwieriger. Der Venus Wave! Grüß dich, Birger. Hoffe, ich bin nicht zu spät. Jo. Ein bissel. Schön, dass du wieder da bist. Schön, dass ihr noch da. Ich schau immer, das ist so krass Muscle Memory. Muscle Memory, ich schau immer gradaus drauf, da ist Kamera halt nicht. Da ist Kamera. Merci dir. Montag und Mittwoch waren nix ohne die. Ah, das kann ich, 4 Wochen muss auch mehr Ruhe sein von mir. Hast du Prince of Persia Sands of Time Remastered auf dem Radar? Ja, offstream auf alle Fälle. Für den Stream, weiß ich nicht, werden wir sehen. Wär jetzt auch geil, wenn du das spielen würdest. Schauen wir mal. Devil Deluxe, merci für den Drilling. Ein Hoch auf den Birger und Birgerin, nice play. Das freut mich sehr. Vielen herzlichen Dank. Und natürlich wahrscheinlich auch von ihrer, weil sonst weißt du selbst, was es ist. Uzi! Birgerin Level, Resident Evil 4, Hashtag Leon. Das ist schon wieder so lange her, dass ich nicht weiß, auf was das anspielt. Verdammt, da war ich jetzt langsam. Kruzifix. Der McGann, ja, natürlich an alle Twitch zu. Jetzt, weißt du, was mir jetzt damit deren, was mir voll auf den Sack geht, dass diese Webcam da auf der Seite ist. Das geht mir mal voll auf die Nudel, Alter. So. Jetzt haben wir wieder beieinander. Schau ihm das an. Schau ihm das an, gleich, ist gleich 4 Meter besser. So, jetzt können wir wieder, jetzt kann man da mal wieder das ein bissel dran, wieder ein bissel so her. So, Bresel runter. So, jetzt pass auf. Twitch hat keine Likes, deswegen Daumen nach oben. An die Twitcher natürlich scheiß auf ein Like, ist aber eh klar. Aber vielleicht haben neue Leute dabei. Keine Ahnung, lasst mal ein Follow da. Das Allerwichtigste ist einmal, dass du auf YouTube die scheiß Glocken aktivierst, damit du mitkriegst, wann ich online gehe. Der Greenscreen ist broken auf der Seite, aber dann kann ich euch gleich was zeigen. Ich hab nämlich gebastelt. Geilster Stream seit Ewigkeiten. Der Winky, das freut mich wirklich sehr. Ich hab auch sehr lang an Sione geschmatzt, dass sie mitspielt. Total gelungen. Ich hab einfach gesagt, hey, übrigens am ersten Tag im ersten Stream spielst mit. Und dann hat sie einen Schlaganfall gekriegt und hat dann gesagt, ja, ja, passt schon. So schwer war's dann gar nicht. Aber das hab ich mir einfach für was Besonderes aufgehalten. Und wenn der Start neuer Streaming-Season nix Besonderes ist, dann weiß ich's auch nicht. Übrigens, am Mittwoch, übermorgen, spielen wir einen Cooking Simulator VR. Der hat Gott sei Dank eine Teleport-Funktion, das heißt für mich, mir wird wahrscheinlich nicht schlecht. Wahrscheinlich. Ich hoffe nicht. Und dann, glaube ich, brennt am Mittwoch die Bude so realistisch wie nie zuvor. Dann, was ich mir für eine Frage in die Runde hätte. Mir hat wieder, genauso wie letztes Jahr um diese Zeit, Birgers Hobbythek, Warhammer, bla bla bla, so ein bissel angefixt, wieder mal. Aber diesmal weniger so das Geländebau, sondern wirklich das gute alte Minis bemalen. Ja, ich hab noch nicht viel da, aber heit war kurz Weihnachten, heit ist ein Packerl gekommen, das ich mir bestellt hab. Ich hab was zusammengebaut. Ich weiß nicht, seht ihr, Mann, ihr seht's da nicht hier, es ist da ein glatter Stuhl. Also erst schon einmal, ich hab umgebaut, ich hab quasi meine Mini-Modellbastelstation, die da hinten war, erweitert und auf die andere Seite da. Ich hoff, dass man sieht und man sieht einen Scheißdreck. Jetzt pass auf. Wir zeigen das jetzt her, da, warte, muss ich da rumfahren? Das sieht man auch nicht recht fein. Jetzt warte mal. Moment mal. Da. Da sieht man's. Aber so von HobbyZone, falls das jemandem was sagt, das ist, ich weiß, dass Leit herin sind, die wissen, was das ist. Ein bissel so Zeig zusammengekauft mit so Schubladen und so weiter, wo man die Farben rein tun kann und Pinsel und weil das so alles sauber aufgeräumt ist, damit ich das auch das ganze Jahr lang da stehen lassen kann. Auch wenn ich nix tue. Ja, weißt, ich kenn mich, ich bin dann wieder Feuer und Flamme und ich hab wirklich die letzten 2 Wochen hab ich wirklich so viel bemalt wie schon lang nimmer. Und wieder da, mal wieder her. Und dann auf einmal wieder Bock gekriegt und ich kenn mich ja, ja, dann bin ich Feuer und Flamme und dann tu ich da wieder umeinander und dann steht das Ding wieder die ganze Zeit da umeinander und ist total behindert. Und nervt und braucht Platz und schaut scheiße aus, aber ich bin ja irgendwie zu faul zum Wegräumen, weil vielleicht mach ich ja mittendrin doch wieder was. Und so kann ich das da hinten sauber stehen lassen, das ist sauber aufgeräumt, schaut sogar noch nach was aus. Ja, und wird dann, schauen wir mal, ich hab so den Plan, was hab ich mir bestellt? Eine bestimmte, wie soll ich denn jetzt da, soll man da jetzt noch drüber schmatzen? Ich hab keine Ahnung. Also wen das nicht interessiert, um Gottes Willen, ja, ich weiß, dass diese Modellbaugeschichte eigentlich in meinem Kanal nichts verloren hat. Es läuft sich eigentlich nur darauf hinaus, dass gut passieren kann, dass am Samstag ein Stream kommt. Der ist noch nicht angesagt jetzt, ja, aber es kann passieren. Wo ich zwei Webcams wieder aufstell, wie der eine Stream letztes Jahr, und wo wir uns am Samstag oder am Freitag auf die Nacht, keine Ahnung, da weiß sowieso kein Mensch, was man tun soll. Jetzt wird's draußen wieder finster und beschissen. Gut, das Wochenende vielleicht noch nicht, aber wir werden sehen. Dass man ein, ja, das ist, ich nenn's einmal Birgers Hobbythek, the joy of fucking Warhammer. Wo wir, keine Ahnung, Warhammer-Figuren zusammenbasteln, bemalen und einfach labern. Ja? Der Stream kommt auf alle Fälle auf Twitch sowieso. Ich überlege, ob ich da einen Twitch-Only-Stream draus mach, weil's nun mal einfach in meinem Kanal irgendwie nix verloren hat. Und irgendwie denk ich mir dann aber, scheiß doch drauf. Wen's interessiert, der schaut sich's dann schon an auf YouTube, egal. Und wen's nicht interessiert, der haut sich dann schon wieder weiter. Keine Ahnung. Ich hab da jetzt auch keinerlei Interesse dran, dass ich da natürlich irgendwie Leut wieder indirekt dazu bring, sich da jetzt halt für Hunderte von Euro irgendwelche Warhammer-Sachen zum Kaufen oder so. Aber ich werd natürlich so offen und ehrlich darüber sprechen, was das Zeug kost, wo ich's her hab und so weiter. Ich werde dafür nicht bezahlt. Das ist mein Hobby, abseits meiner Arbeit und abseits von da hier und überhaupt und so. Das mach ich schon, seitdem ich ein Bub bin, aber halt nie regelmäßig. Und irgendwie bild ich mir ein, es wär cool, die Bemal-Skills auf ein nächstes Level zu heben. Ja, aber das braucht halt einfach Übung und Ding und warum dann nicht einen Stream draus machen? Einfach gemütlich. Ein bissel gemütlich die Musik im Hintergrund laufen lassen. Ich hoff, dass die Kamera passt, dass ich das so einstellen kann von oben, dass man das schön scharf sieht, was ich da auch tue und so. Wir werden sehen. Bock drauf? Ja oder nein? Ab in den Chat. Vor allem die Leut auf, weißt, da können wir gleich mal die YouTube-Umfrage machen. YouTube hat ja offensichtlich, also jetzt kann ich keine Umfrage mehr machen. Doch, kann ich schon. Also jetzt pass auf. Bastel Warhammer Hobby Stream auch auf YouTube? Fragezeichen. Frage deine Community. Ich hab jetzt eine Umfrage erstellt auf YouTube. Und da bin ich jetzt mal gespannt, nutzen wir doch das Feature gleich. Ja, YouTube hat auf alle Fälle irgendwie mal ein nützliches Feature eingebaut. Ihr müsst halt im Chat, ich weiß nicht, wie ihr das seht, ich seh's bei mir so, ich seh im Chat quasi oben so eine blaue Leisten und dann kannst du auf Ja oder Nein drücken. Keine Ahnung. Okay, 94, 62 Stimmen. Hey, da haben noch 760 Leute, das muss besser gehen. Ja gut, vielleicht schauen einige Leute am Fernsehen zu, was ich mittlerweile auch tue. Und da kann man natürlich nicht abstimmen. Aber 90 Prozent ja, 10 Prozent nein. Lassen wir das halt mal noch kurz ein bissel laufen. Interessant wird's halt natürlich, cool wird's, wenn wir 200, 300 Stimmen zusammenkriegen, damit, weil wenn wir jetzt, sag ich jetzt mal in Anführungsstrichen, bloß 50 Leute auf YouTube sind, ja, dann brauch ich nicht extra auf YouTube mein Kanal damit zu spammen. Aber wer weiß, vielleicht haben viel mehr Leute auf Hobbythek, ja, Birgers Hobbythek, Bock, wie wir meinen. Aber wichtig, das hat jetzt nix mehr mit Blödsinn zum tun. Ich weiß, dass das ein sehr extrem Nerdiges und, wie soll ich sagen, eigentlich sehr unpopuläres Thema ist. Da geht's aa net um Rumblödeln oder sonst irgendwas. Ich möcht mich wirklich einfach nur gemütlich hersitzen und ja, das war's im Prinzip eigentlich auch schon. Und Figuren zusammenbasteln, bemalen und was weiß ich. Und für den, den das interessiert, geht's auf alle Fälle auch mal auf Twitch, weil wenn wirklich der Stream Twitch-only wird, was sein kann, dann kriegts es auf alle Fälle mit. Ich werd es aber im Discord posten. Ja, ich hab einen Discord-Channel, Link in der Beschreibung. Da haben wir einen eigenen Kanal für so Modellbauzeig, da haben ein paar 3D-Drucker-Leit drin. Da ist auch in meinen Augen ein richtig krasser Warhammer-Mini-Bemaler drin, der Mister MRC, der übrigens heit Geburtstag hat, alles Gute! Und von dem ich mit meinen Skills noch sehr weit entfernt bin, obwohl er das erst angeblich, was ich immer noch nicht so ganz glaub, Späßle, seit einem halben Jahr macht. Aber Übung macht den Meister, ich bin auch kein, also nicht auch kein, sondern absolut kein Profi nicht drin, ja. Aber Hauptsach Spaß macht's. Und ich sitz einmal nicht vorm Rechner und so weiter, ja, braucht man halt auch mehr Hobby, weißt du selber, was ist. So, dann tät ich sagen, schauen wir mal da rein. Haben wir schon bei 92 Prozent Ja und 250 Stimmen. 91 Prozent Ja, 10 Prozent Nein. Absolutely legit. Dann muss ich mir tatsächlich noch was ausdenken, dass ich den Stream auch ankündig. Wenn wir machen. Ja, kann passieren, dass er öfter kommt, kann passieren, dass er auch wieder bloß einmal kommt und dann war's es wieder. Ihr kennt's mich, weißt du selber, was ist. Maxi, merci für den Zwickel. Samstag hab ich keine Zeit, Freitagabend ist besser. Du, das entscheid ich spontan. Ich werd es wahrscheinlich maximal eine Stund vorher ankündigen auf YouTube. Und dann kommt er oder er kommt nicht. Also das ist nicht sicher, dass am Samstag oder am Freitag ein Stream kommt. Es kann auch sein, dass das Wetter sauschön ist. Dann kann es auch sein, dass ich beim Essen bin oder halt noch mal fort bin noch einmal. Und ja, aber einmal generell die Frage, weißt du selber, was ist. 942er Vario, merci für den Euro. Wie hält die Birgerin das mit dir aus, Alter? Gegenfrage, wie hält sie mit der Birgerin aus? Weiß kein Mensch. Na, beste Alde ever. Danuvius Wave, merci für den Fünfer. Christi Birger, hoffe, ich bin nicht zu spät. Ah, das hab ich vorher schon gelesen, glaub ich. Passt! So, jetzt passt's auf. Ich habe braune Eier, schreibt der deutsche Pass. Gratuliere, Alter. Mortal W, das ist wie am Bob Ross zum Zuschauen. Ich kann auch nicht malen, find's aber gemütlich. Du, ganz ehrlich, ich such mir ein paar so GEMA-freie oder strike-freie Musik aus, wahrscheinlich wieder irgendwelche World of Warcraft Ambient Sounds, gemütliche Musik im Hintergrund. Und dann werden wir uns einfach unterhalten. Ja? Ich hab schon ausprobiert, wie's mit dem Setup hier, die zwei Webcams kann ich easy da hinten platzieren. Diesmal vielleicht sogar mit Greenscreen hinter mir, damit das alles ein bisschen sauberer ausschaut. Das einzige Problem, was ich so ein bisschen hab, die Minis, ja, also die Figuren, die sind doch, ich sag mal, so groß ungefähr, ja, so. Und dass die scharf in der Kamera sind. Ja, der Autofokus, der kreizt nicht ganz, das heißt, ich muss den Fokus hart einstellen und dann so gut wie ich kann immer an der gleichen Höhe halt bemalen. Ich hoff, dass das hier, das werden wir einfach mal ausprobieren und dass ich einen Chat auch da hab auf meinem Tablet daneben und so weiter und so fort. Kriegen wir schon hier. Hashtag Flashlight. Mittwoch Stream, VR-Brille, Brille und aus dem Fenster gefallen. Kann passieren, Sandro. Alles ist möglich. Weiß ich leider nicht, bin grad gekommen und zwar das erste Mal seit Monaten. Der Satz ist auf so viele Arten und Weisen richtig und gleichzeitig falsch. So, jetzt haben wir 280 Stimmen, 92 Prozent ja, 8 Prozent nein. Dann hoffe ich, dass mir die 8 Prozent, die jetzt da keinen Bock drauf haben, nicht bessern, wenn ich sowas ab und zu einmal spontan am Wochenende in einem langen Stream mache. Ja, und es werden auch im Winter irgendwann einmal für Spiele, die länger dauern wie drei, vier, fünf, sechs Streams, wenn mir langweilig ist, was tät man sonst im scheiß Winter, ja? Dann schalte ich am Freitag auf die Nacht, wenn ich Bock hab, einmal ein Ding ein, einen Stream ein, und da habt ihr Bock drauf, da bin ich mir relativ sicher. Und der Rest hat wahrscheinlich auch Bock drauf. Und vielleicht hat sogar sie Bock drauf, wer weiß. So, Freunde der Sonne, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es fühlt sich unfassbar gut an, dass alles noch genauso ist wie vorher und dass es wieder weitergeht. Ich hab Bock, sag ich dir, wie es ist. Die nächste Pause, die ist irgendwann, das interessiert uns einmal einen Scheißdreck und die nächsten Wochen und Monate scheißen s' uns mit Spiele zu, dass wir eh nicht wissen werden, wo wir anfangen sollen. Da müssen wir jetzt zwar noch ein bissel warten, ja, bis Mitte September, glaub ich, kommt das erste oder Ende September, keine Ahnung, scheißegal. Aber wir haben noch a way out. Ich krieg Birgerin schon dazu, dass die nächsten Montag nochmal mitspielt. Am Mittwoch, am Micka um 20 Uhr spielen wir en Cooking Simulator VR, und das wird mit Sicherheit schwerstbehindert. Glaube ich, hoffe ich, keine Ahnung. Und a, zwei, drei Videos hab ich auch auf'm Zettel und teilweise auch schon so zur Hälfte fertig. Ob ich's bis zum Sonntag schaff, weiß ich noch nicht, aber ich geb mir Mühe, ansonsten am Sonntag in einer Woche. Irgendwas kommt schon. Irgendwas kommt schon. Ha, ich versuch mich zu bessern. Stolzer Löwenzeit! So, jetzt wird dann weitergezockt. Bussi aufs Nussi, merci für die neue. Was wird denn weitergezockt? Ich hab vorher, es tut mir übrigens so leid, wenn ich irgendwelche Donations übersehen hab, ich flipp aus, Alter. Ich flippe aus. Es tut mir so leid, heut ist es ein bissel zu krass eskaliert. So, also so, wenn mer's so, mag ich behaupten, haben wir's, glaub ich, noch nie gehabt. Also das heut, ich weiß, keine Ahnung. Heilige Scheiße, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen, vielen herzlichen Dank dafür. Und jetzt halt schleicht's euch, verdammte Scheiße nochmal. Endlich geht's wieder weiter! Wir sehen uns am Micka um 20 Uhr, vielleicht dazwischen auch ein bissel im Discord, ein bissel im Modellbauschmatz. Sollen nochmal die Leit vorbeikommen, die selber auch sich eine Warhammer-Sachen haben, zeigt ruhig eine Sachen her. Ich mag alles sehen, alles, was irgendwie mit Modellbau zum tun hat. Scheißegal, ob das Panzer sind, ganz normale, ob's der gute alte Tigerpanzer ist. Erika! Brumm, brumm. Oder der andere. Stolzer, ah, oh, Odyssey ist ein gutes Spiel. Gutes Spiel. Viel Spaß, weiterspielen. Merci, Stolzer Löwe. Oder ob das 3D-Druck, wir haben der Parasit-Kaffee, wie heißt der? Parasit-Kaffee? Das macht überhaupt keinen Sinn, das macht überhaupt keinen Sinn, der Name. Ich weiß nicht mehr, oder? Parasit, irgendwas mit Para. Ist egal. Der postet regelmäßig seine 3D-Drucke von irgendwelchen voll krassen Kriegsschiffen und was weiß ich was alles. Ist schon immer sehr cool zum Mitbeobachten. Und da drin findet man mit Sicherheit dann den einen oder anderen, der Tipps geben kann und weiß, was es ist. Ha, hab ich Bock, mag ich sehen. Und jetzt halt, verdammte Kacke, schleicht's euch. Ich tät euch gern die Babytröte geben, aber die ist heut leider von uns gegangen. Ich schau, ob ich die nachher irgendwie mit dem WD-40 und mit der Zange auseinanderkrieg. Keine Ahnung. Meine sehr geehrten Herrschaften, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, auf YouTube zumindest Like da lassen, Glocken aktivieren. Press Triple F für die Birgerin. Press vierfach F für die Moderatoren. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations heut. Bitte, bitte seid's mir nicht böse, wenn ich irgendwann nach einer 20 Minuten einmal das Lesen aufgehört hab, beziehungsweise den Ton ausgemacht hab. Ich hoff, euch hat's taugt. Ich hatte Spaß. Ich glaub, Birgerin tatsächlich auch. Tatsächlich auch. Jetzt brauch ich was zum Trinken und tröte euch ins Öhrchen. Ich wünsch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Micka um 20 Uhr. Dankeschön, Leute. Feels good to be back. Und danke an die neuen Mitglieder und an die alten Mitglieder. Und jetzt schleicht's euch davon. Wir sehen uns am Micka. Habe! Nein, es ist einfach immer noch nicht langweilig. Es ist einfach